Erstes Buch 1. An Mäzenas von Briefe Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Briefe von Horatz Übersetzt von Johann Heinrich Voss Erstes Buch 1. An Mäzenas Du, den zuerst mir pries, den zuletzt wird preisen, die Muse, Mich, schon genugsam geschauten, des Freistabs, fröhlichen Kämpfer, Drängst du zurück, Mäzenas, in vorige Schranken des Spieles. Nicht mehr gleich ist Alter und Sinn. Vejanius, Kampf satt, hängt an Herkules Pfosten die Wehr Und barg sich im Landhof, Um nicht öfter dem Volke zu flehn Am Geländer des Kampfplans. Jemand tönt rastlos In das geistige Ohr mir den Zuruf. Löse das alternde Ross, Da es Zeit ist, Klüglich vom Joch, Daß nicht es zuletzt Fehlrenne, Verlacht Und klopfenden Bauches. Jetzt, Denn leg ich die Verse Beiseit Und anderes Spielwerk. Wahres und Ziemendes Forsch ich Und frag Und lebe darin Ganz. Emsig sammel Und verwahr ich, Was bald Vorlangen Ich könne. Das nicht etwa Du fragst, Wo mich Schütz Und Behause Die Weisheit. Keinem Belehrer Auf Worte Zu huldigen, Wart ich Verpflichtet. So Wie Wind Und Woge Mich hinrafft, Wander ich Unsteht. Bald Voll Tätigkeit Streb ich Und Tauch In des Staates Gewog Ein. Als Rechtschaffner Tugend Trabant Und Strenger Bewacher Bald Zu des Aristippus Ermahnungen Wieder Entschlüpfend Tracht Ich Mir Selber Die Welt Nicht Der Welt Mich Unter Zu Ordnen So Wie die Nacht Langweilig Vergeht Wem Gelogen Die Freundin Und Langweilig Der Tag Dienst Pflichtigen So Wie Der Jahr Lauf Mündeln Schleicht Die Mit Strenge Die Hut Einschränket Der Mütter So Fließt Träge Die Zeit Mir In Unlust Welche Die Hoffnung Und Den Entschluß Aufhält Mich Des Zu Befleißigen Ernsthaft Was Was Gleich Immer Den Armen Und Gleich Wohlhabenden Frommet Und Was Versäumt Gleich Schädlich Den Jünglingen Wird Wie Den Greisen Künftig Denn Üb Ich Zum Rat Und Troste Mir Solch Elemente Kannst Du Auch Nicht Scharf Eugig Den Blick Ausdehnen Wie Lynkeus Doch Nicht Sträubest Du Dich Darum Blöd Eugig Der Salbung Weil Du Verzichtest Auf Glieder Des Unbezwungenen Glyko Nicht Nicht Auch Versagst Du Dem Leib Abwehr Der Knotigen Hand Gicht Stets Nach Dem Möglichen Streben Ist Gut Wenn Weiteres Versagt Ist Glüht Dir Von Geize Die Brust Und Peinlich Gierender Habsucht Worte Ja Gibt's Und Töne Die Sänftigen Solcherlei Schmerz Dir Können Und Unfehlbar Doch Ein Teil Weg Bannen Der Krankheit Schwillst Du Von Ruhmsucht Auf Man Hat Aus Söhnungen Die Dir Lasest Du Dreimal Gereinigt Ein Büchelchen Schaffen Genesung Sei Mißgünstig Und Zornig Und Faul Weintrinker Und Buhler So Verwildert Ist Keiner Dass Nichts Ihn Bändigen Könnte Falls Er Nur 승 Der Er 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 In Hab und Schmach Der getäuschten Bewerbung Denke Wie ängstlich du Solche mit Herzweh Meidest Und Hauptweh Unfaul Rennst du Krämer Bis fern Zu den äußersten Indern Durch Meerwogen Der Not zu entfliehen Durch Klippen Durch Feuer Dass du nicht Sorgst um das Was betört Du wünschest Und anstaunst Dies Zu lernen und hören Und weiseren Glauben Verschmähst du Wer Der umher Durch Dörfer Und kreuzende Wege Sich Abbalgt Schätzt Unwert Die Begrenzung Der großen Olympien Wird ihm Hoffnung Ja Wird ihm Verheiß Staublos Mit der Palme Zu prangen Minderen Preis Hat Silber Denn Gold Gold Selber Denn Tugend Bürger Wohlan Ihr Bürger Gesucht Muss werden Das Geld Erst Tugend Nach dem Metall So leert Von unten Bis oben Janus Laut So hallen Die Jünglinge Nach Und die Greise Links Am Arme Die Beutel Gehängt Und das Ziffernde Täflein Fehlen An viermal Hundert Der Tausende Sechs Nur Und sieben Sei du Edel An Sitten Und Geist Wohlredend Und Bieder Du bleibst Pöbel Doch Knaben Im Spiel Auf König Soll werden Schrein Sie Wer Besser Es Macht Da Steh Als Ehrnes Bollwerk Nichts Sich Bewusst Zu Sein Vor Keinerlei Schuld Zu Erblassen Sag Ist Die Rossische Bill Ehrwürdiger Oder Der Knaben Liedlein Welches Die krone Den Besser Machenden Anträgt Längst Schon Männer Gesang Der Kurier Und Der Kamille Gibt Gibt Besseren Rat Wer Will Dass Du Geld Dir Erwerbst Geld Wenn Du es Kannst Rechtmäßig Wenn Nicht Auf Jeden Beding Geld Näher Zu Schauen Auf Der Bühne Des Pupius Tränende Wehmut Oder Wer Trotz Der Fortuna Der Herrischen Trotz Ihr Zu Bieten Frank Aufhebend Das Haupt Dich Treu Anmahnet Und Rüstet Sollte Das Römische Volk Mich Etwa Fragen Warum Nicht Ich Wie Die Selbigen Hallen Die Selbigen Meinungen Nutze Und Nicht Such Und Meide Was Jenes Erwählt Und Verabscheut Dann Wie Vor Zeiten Der Fuchs Dem Siechenden Löwen Bedacht Sam Gäb Ich Die Antwort Ihm Weil Dort Mich Schrecken Die Spuren Alle Zu Dir Einwärts Ja Führen Sie Keine Heraus Wärts Und Hier Wie Viel Häupter Du Hast Wem Folg Ich Und Wozu Einige Werben Mit Gier Staats Pachtungen Andere Wieder Locken Erkagende Witwen Ins Garn Mit Kuchen Und Äpfeln Oder Sie Fangen Sich Kreise Dem Hegenden Parke Zum Wildbrett Vielen Erwächst Reichtum Durch Heimlichen Wucher Wohlan Denn Seien auch Andere Von Anderem Betrieb Und Eifer Gefesselt Können Dieselben Dasselb Unverrückt Gut Finden Ein Stündlein Oh Kein Busen Der Welt Strahlt Anmutsvoller Als Baie Sprach Ein Reicher Das Wort Stracks Fühlet Das Meer Und Der Land See Eifer Des Hastigen Herrn Und Sobald Ihm Kränkliches Lüstern Neue Gesicht Eingab Auf Morgenden Tags Gen Theanum Zimmerer Schafft Das Gerät Ein Ebet Stehet Im Vorsaal Besser Sei Nichts Noch Erwünschter Denn Elos Leben Beschwört Er Schläft Er Allein O Erschwört Wohl Sei Nur Vermähleten Männern Welch Ein Knoten Doch Hält Mir Den Vielfach Gaukelnden Proteus Selber Der Arm O Lache Vertauscht Dachkämmerchen Polster Badstub Auch Und Barbier Er Fühlt Im Gemieteten Schifflein Ekel So gut Wie Der Reiche Der Pferd In Der Eigenen Gondel Wenn Ich Gesturzt An Den Haaren Vom Ungleich Zwickenden Scherer Vor Dich Trete Du Lachst Wenn Unter Dem Wolligen Leibrock Kahl Vorblicket Das Wams Auch Wenn Uneben Die Toga Hängt Du Lachst Wie Wenn Mir Im Kampf Mit Sich Selber Das Herz Ist Was Es Gesucht Weg Wirft Was Kaum Es Verworfen Zurück Holt Ewig Wogt Und Das Leben Durchaus Mißhellig Verstimmet Einreißt Wieder Erbaut Viereckiges Tauschet Mit Rundem Oh Du Gedenkst Ich Rase Nur Ganz Alltäglich Und Lachst Nicht Auch Nicht Glaubst Du Des Arztes Bedürf Ich Oder Des Vormunds Mir Vom Prätor Bestellt Du Mein Allwaltender Schutzherr Gleichwohl Welchen Verdrießt Auch Ein Schief Geschnittener Nagel Deines So Ganz Dir Eignen Zu Dir Hinschauenden Freundes Summa Der Weiß Ist Unter Dem Einzigen Jupiter Ist Reich Edel Und Frei Bild Schön Und Geehrt Ja Der Könige König Auch Vorzüglich Gesund Nur Nicht Wenn Der Schnupfen Ihn Plaget Ende von Brief I Erstes Buch Zweitens An Lolius Drittens An Julius Florus Von Briefe Briefe Von Horatz Übersetzt Von Johann Heinrich Voss Erstes Buch Zweitens An Lolius Trojas Schlachtenbesinger Du trefflicher Lolius Hab ich Weil du Beredsamkeit Übtes In Rom Zu Preneste Gelesen Der Was Schön Was Hässlich Was Nützlich Sei Und Was Unnütz Fasslicher Sagt Und Besser Wie Selbst Chrysippus Und Krantor Warum Solches Ich Glaube Wann Nichts Dich Störet Vernimm Jetzt Jenes Gedicht Das Meldet Wie Lang Um Die Liebe Des Paares Schmetternden Kampf Fortkämpften Die Danaer Wieder Die Troer Malt Unsinniger Völker Und Könige Brausende Gärung Dort Antenor Empfiehlt Zu Kappen Den Krieg An Der Wurzel Paris Darauf Der Ruft Das Thron Sich Zu Retten Und Wohlstand Keiner Ihn Nötigen Soll Hier Sucht Mit Emsigkeit Nestor Zwischen Des Peleus Sohn Den Vergleich Und Zwischen Des Atreus Doch Den Brennet Die Lieb Und Zorn Dehn Gleich Wie Den Andern Was Unkluge Gebieter Versehn Das Büßen Die Völker Durch Durch Aufwiegelung Frevel Betrug Durch Zorn Und Begierde Drinnen Sowohl Wird Gefehlt In Ilios Mauern Wie Auswärts Wiederum Was Tugend Vermög Und Männliche Weisheit Stellet Er Uns Zum Frommen Ein Beispiel Dar In Ulyxes Der Da Er Troja Gestürzt All Wachsam Vieler Geschlechter Städt Umher Und Sitten Ersah Und Weit Durch Die Meer Flut Heimkehrend Suchend Sich Selbst Und Den Seinigen Viel Der Bedrängnis Tapfer Bestand Nie Untergetaucht Von der Woge Des Schicksals Kund Sind Dir Der Sirenen Geseng Und Die Becher Der Zirze Hätt Er Samt Den Genossen In Törichter Gier Sie Gelehret Sklavisch Der Buhlerin Hätt Er Gefrönt Ehrlos Und Verstandlos Hätte Gelebt Unrein Wie ein Hund Wie ein Schwein In dem Kote Wir Sind Nullen Des Schwarms Feldfrucht Zu Verzehren Geschaffen Wir Der Penelope Freier Und Wüstlinge Wir Des Phaeaken Königes Zarte Gesellen Die Haut Nur Zu Pflegen Beschäftigt Denen Es Seligkeit War In die Mithinschlafen Der Tag Und Bei Der Zither Getön Zur Ruh Einwiegen Die Sorge Mord Zu Verüben An Wem Stehen Oftmals Räuber Bei Nacht Auf Du Dich Selber Zu Retten Erwachst Nicht Schlummernder Wohl Denn Willst Du Gesund Nicht Laufen Ein Wassersüchtiger Must Du Und Wenn Nicht Vor Tage Du Buch Und Kerze Verlangst Nicht Fleißig Den Sinn Anstrengst Im Betrieb Anständiger Dinge Schlaflos Wirst Du Von Neid Und Liebe Gepeiniget Wie Doch Was Dein Auge Verletzt Das Enthepst Du Schleunig Und Was Dir Naget Das Herz Desheilung Verschiebst Du Zum Anderen Jahr Hin Halb Vollendete Schon Wer Mutig Begann Sei Getrost Klug Frisch An Das Werk Wer Die Stunde Gerecht Zu Leben Hinaussetzt Solcher Hart Wie Der Bauer Bis Erst Abfließe Der Strom Doch Strömet Er Und Wird Strömen In Ewig Rollendem Fortlauf Aber Gesucht Wird Geld Und Um Künftige Erben Ein Reiches Eweib Auch Urwildes Gehölz Mit Dem Fluge Gezähmet Wem Was Genug Ist Gab Das Geschick Nichts Weiteres Wünsch Er Nicht Ein Haus Und Gefilde Noch Erz Und Haufen Des Goldes Konnten Den Krankenden Leib Dem Eigner Lösen Vom Fieber Noch Von Der Sorge Das Herz Gesund Muss Sein Der Besitzer Der Recht Denkt Zu Genießen Des Eingesammelten Gutes Wen Furcht Quält Und Begier Dem Hilft So Haus Und Besitztum Wie Blöd Eugigen Hilft Ein Gemäht Und Dem Zipperlein Bähung Oder Die Zitter Dem Ohr Das Schmerzt Von Gesammeltem Unrat Ist Nicht Rein Das Gefäß Was Hinein Du Gießest Versauert Achte Die Lüste Gering Es Betrügt Schmerz Kostende Wollust Stets Ist Dürftig Der Geiz Fest Ordne Dem Wunsch Die Begrenzung Hagerer Härmt Sich Der Neid Bei Vettere Habe Des Andern Über Den Neid Hat Nimmer Erdacht Ein Sikulischer Wüthrich Größere Folterer Qual Wer Nicht Dem Zorne Sich Mäßigt Ungeschehn Bald Wünscht Er Was Schmerz Ihm Geraten Und Unmut Als Er Zu Raschem Vergeld Hinflog Voll Brennender Rachgier Zorn Ist Du Lenke Das Herz Denn Gehorcht's Nicht Herr Wirt's Dies Mit Dem Zaun Dies Dir Mit Der Kette Gebändigt Zart Zart Noch Bildet Das Ross Von Gelehrigem Nacken Der Meister Wege Zu Gehn Die Der Reiter Verlangt Der Erwachsene Jagd Hund Muss In dem Hof Anbellen Die Ausgepolsterte Hirschhaut Ehe Er Den Feldzug Macht Im Gehölz Nun Sauge Du Jüngling Worte Mit Lauterer Brust Nun Beu Dich Den Besseren Volksam Wart Einmal Er Getränkt Noch Neu Die Gerüche Bewahrt Er Lange Der Topf Ob Jetzo Du Säumst Ob Rüstig Vorangehst Nicht Des Langsamen Haar Ich Und Nicht Voreilende Dräng Ich Drittens An Julius Florus Julius Florus Wohin Des Bewohnbaren Landes Den Feldzug Claudius Lenke Der Sohn Des Augustus Quält Mich Die Neugier Ob Euch Trazianun Und Der Eis Gefesselte Hebrus Ob Der Kanal Der Zwischen Benachbarten Türmen Einher Läuft Ob Euch Asia Weile Mit Fruchtbaren Auen Und Hügeln Wes Auch Die Musen Kohorte Sich Fleißige Denk Ich Mit Sehnsucht Wer Doch Wagt Des Augustus Erhabene Taten Zu Schreiben Wer Die Krieg Und Die Frieden Zu Wein Unsterblichem Nachruhm Titius Auch Der Bald Romanische Lippen Umschwebet Da Den Pindarischen Quell Er Ein Nicht Erblassender Schöpfte Und Anekelte Mutig Die Offenen Weiher Und Bächlein Wie Lebt Der Wie Denket Er Mein Ob Zu Latiums Lyra Teber Gesang Zufügen Er Strebt Mit Der Muße Begnadung Ob Er In Tragischer Kunst Hochfeierlich Tobt Und Einher Strotzt Was Treibt Zelsus Mir Denn Der Ermahnt Noch Darf Der Ermahnung Dass Er Ein Eigenes Gut Sich Erwerb Und Meide Zu Borgen Des Was Was Schrift Aufstellte Der Palatiner Apollo Das Nicht Kommen Einmal Und Nehmen Sich Ihre Gefieder Alle Die Die Vögel Zurück Ein Gespött Dastehe Die Krähe Ganz Der Gestohlenen Farben Entlediget Selber Selber Was Wagst Du Wo Umschwärmest Du Thymus Ein Emsiger Nicht Ist Geengt Dir Edle Natur Nicht Lieget Sie Brach Noch In Schnöder Verwildrung Ob Die Verfechtende Zunge Du Schärfst Ob Rechte Des Bürgers Auszulegen Dich Mühst Ob Schaffst Ein Gefälliges Liedlein Immer Zuerst Siegskränze Des Efeus Trägest Du Ja Wenn Nur Der Erkältenden Sorgen Getäusch Ablehnen Du Könntest Hoch Wie Die Himmlische Weisheit Empor Dich Leitete Gingst Du Dieses Geschäft Dies Streben Beseel Uns Kleine Wie Große Wenn Wir Wollen Dem Staate Wenn Lieb Uns Selber Auch Leben Noch Muss Dessen Dein Brief Mich Verständigen Ob Dir So Teuer Sei Wie Billig Er Soll Monatius Wo Wo Ihr Auch Immer Lebt In Der Welt Nicht Würdig Den Bund Zu Brechen Der Brüder Euch Heimkehrenden Weidet Ein Heiliges Kalb Der Versöhnung Ende von Brief 3 Erstes Buch Viertens An Albius Tibulus Albius Lauterer Freude Viertens An Albius Tibulus Albius Lauterer Freund Bei Prüfung Unserer Satiren Wie Doch Träum Ich Mir Dich In Pedums Fluren Beschäftigt Schreibest Du Cassius Verschen Herab Des Fröhlichen Parmos Oder Schleichest Du Still Durch Heilsam Duftende Waldung Dem Nachsinnend Was Wert Des Verständigen Ist Und Des Guten Kein Herzloses Gebild Erwuchst Du Götter Verliehn Dir Schönheit Götter Götter Verliehn Reichtum Und Die Kunst Des Genießens Was Kann Größeres Wünschen Die Zärtliche Amme Dem Zögling Der Wohl Denkt Und Zu Reden Vermag Die Empfindungen Und Dem Beifall Wart Und Achtung Umher Und Derbe Gesundheit Und Zu der Not Duft Schmuck Bei Nie Leer Werdendem Beutel Wo Rings Hoffen Und Trachten Wo Furcht Dich Umtobet Und Jäzern Glaube Dass Jeglicher Tag Für Dich Auf Dämmre Der Letzte Desto Werter Erscheint Wenn Wir's Nicht Hoffen Ein Stündlein Fett Mich Wirst Du Ja Glänzend In Wohl Genährter Haut Sehn Wann Zu Belachen Du Kommst Aus Der Herd Epikurus Ein Schweinchen Fünftens Antorquatus Wenn Du Auf Arschias Lager Dich Kannst Hinstrecken Ein Mitgast Und Nicht Scheust Nur Gemüse Aus Mäßigem Napfe Zu Schmausen Werd Ich Mit Sinkender Sonne Daheim Dich Erwarten Torquatus Weine Vom Anderen Jahre Des Taurus Trinkst Du Gespündet Zwischen Minturnes Sumpf Und Den Fels Anhöhn Sinessas Wenn Sonntagmorgen Sparet Trunkenheit Auf der Kein Stellt Da Da Nur Zu Drange Gelage Sind Leicht Missfällig Durch Geist Duft Schreib Mit Wie vielen Zu sein Du Begehrst Lass Lass Ruhn Die Geschäft Und Während Am Vorsaal Lauert Der Klient Schlüpf Hinein Durchs Fachtlein Ende von Brief 5 Erstes Buch Sechstens An Numisius Von Briefe Diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Briefe von Horatz Übersetzt Von Johann Heinrich Voss Erstes Buch Sechstens An Numisius Nichts In der Welt Anstaunen Numisius Dieses Allein Wohl Dieses Nur Kann Uns Verlein Glückseligkeit Und Sie Erhalten Jene Sonn Und Die Stern Und Den Abgemessenen Umlauf Rastlos Wechselnder Zeiten Vermag Ohn Einiges Schauders Regungen Mancher Zu Schaun Was Bindung Und Minen Wer Dem Entgegenes Fürstet Der Staunt Wohl Gleicher Gestalt An Wie Wer Dessen Begehrt Diesseits Quält Bangen Und Jenseits Unver Unver Vermuteter Schein Ist dem Wie jenem Entsetzlich Ob Er Sich Freu Ob Trauer Ob Begehr Ob Fürchte Was Macht Das Wenn So Wie Besseres Kommt Und Wie Ärgeres Als Er Gehofft Hat Er Mit Gehefteten Augen An Leib Und Seele Gelähmt Stacht Unsinn Werde Die Weisheit Genannt Und Die Billigkeit Unbillt Wenn Weit Über Genügen Sich Ausdehnt Selber Die Tugend Geh Nun Silber Geschirr Alt Erz Und Marmor Und Kunstwerk Achte Für Groß Zu Geschmeide Bewundere Thürische Färbung Freue Dich Das Wenn Du Redest Dich Anschauen Tausende Rings Um Triebsam Wandere Früh Zu Dem Markt Spät Unter Das Das Obdach Das Nicht Mehr Des Ertrags Ein Ernt Aus Gefilden Der Mitgift Mutus Und Und Un Unwürdig Nierenheit Von Stechendem Schmerze Gequält Gequält Sind Suche Zu Fliehen Den Schmerz Du Willst Recht Leben Wer Das Das Nicht Wenn Dies Einzig Die Tugend Verlein Kann Auf Von Der Wollust Wende Dich Tapfer Ans Werk Ist Tugend Dir Schall Wie Der Hain Nur Holz Dann Sorge Dass Keiner Vor Dir Einlauf In Den Hafen Dass Nicht Sibiras Fracht Und Bithynische Fracht Du Verlierest Ründe Dir Tausend Talent Und Ründe Dir Andere Tausend Füge Die Dritten Hinzu Ja Vierfach Häufe Die Zahl Voll Siehe Begüterte Gattin Und Treu Und Glauben Und Freunde Schönheit Selbst Und Geschlecht Gibt Alles Der Große Monarch Geld Wer Brav Pfennige Hat Den Verharrlichen Venus Und Suada Sklaven Besitzt Geld Brauchet Der Kapadocier König Nicht So Einer Sei Du Man Man Sagt Dass Lucullus Ersucht Wart Hundert Purpur Gewande Zu Lein Wenn Er Könnte Dem Schauspiel So So viel Sprach Er Woher Doch Sehe Man Nach Und Was Da Ist Send Ich Bald Nun Schreibt Er Zurück Fünftausende Hab Ich Solcher Gewande Daheim Nimm Einige Oder Auch Alle Welch Armseliges Haus Wo Nicht Viel Übriges Umtreibt Was Auch Dem Eigner Entgeht Und Diebe Begünstiget Also Kann Nur Gut Uns Verleihn Glückseligkeit Und Sie Erhalten Dann Sei Dieses Das Erste Geschäft Dir Dieses Das Letzte Aber Beselige Dich Ansehen Und Befördernde Volksgunst Einen Benamenden Knecht Erkaufen Wir Welcher Die Linke Seite Dir Bohr Und Zu Bieten Den Handgruß Über Gebälk Hin Nötige Der Kann Stimmen Die Fabier Der Die Veliner Dieser erschafft Wem Er Will Die Gebunt Und Entreißt Wenn Er Schlimm Ist Jedem Den Schimmernden Stuhl Auch Vergiss Nicht Bruder Und Vater Ziehe Dem Alter Gemäß Mit Achtigkeit Jeden Zur Sipp Schafft Wenn Gut Schmausend Allein Man Gut Lebt Gehn Wir Es Taget Hin Wie die Kel uns Führt Auf die Jagd Zum Fischen Wie Vormals Jener Gargiel Der Am Morgen Mit Garn Und Spießen Den Jagdzug Gehn Lies Über Den Markt Durch Des Volks Dicht Wimmelnde Haufen Das Vor Den Augen Des Volks Ihm Aus Vielen Ein Ein Einziges Maultier Brecht Ein Erhandeltes Schwein Nach Der Mahlzeit Baden Wir Voll Noch Sitte Vergessend Und Zucht Ungültiges Pöbel Registers Würdig Und Gleich Des Ulixes Verdorbenem Ruder Gesindel Dem Die Verbotene Lust Mehr Galt Als Ithakas Heimat Wenn Wie Mim Nermus Geglaubt Ohn Amors Holdes Getändel Nichts Aufheiterndes Ist Dann Leb In Lieb Und In Scherzen Lebe Gesund Wenn Etwa Du Besseres Kennest Denn Jenes Teil Aufrichtig Es Mit Wenn Nicht Laß Dies Dir Genügen Ende von Brief 6 Erstes Buch Siebtens An Mäzenas Von Briefe Diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Briefe von Horatz Übersetzt von Johann Heinrich Voss Erstes Buch Siebtens An Mäzenas Da Fünf Tag Auf dem Land Ich dir Zu verweilen Gelobet Werd ich Den Ganzen Sextilis Vermisst Als Täuschender Aber Wenn Du Willst Dass Ich Leb In Voriger Kraft Und Gesundheit Was Du Mir Kranken Verzeihst Auch Dem Krankheit Scheuenden Wirst Dus Gern Mäzenas Verzeihn Weil Erstlingsfeig Und Erhitzung Furchtbar Schmückt Den Bestatter Mit Schwarz Ummäntelten Schergen Weil Um Die Kindlein Väter Gesamt Und Mütterchen Blass Sind Weil Zu Gefälliger Eifer Im Dienst Und Des Marktes Geschäft Lein Fieber Vermehrt Und Die Siegel Den Testamenten Entlöset Färbt Dann Winternder Tag Schneeweiß Die Albanischen Felder Nieder Steigt Dein Sänger Zum Meer Und Schont Sich Und Lieset Eng Zusammen Geschmickt Dich Teuerster Schaue Der Wieder Wenn Du Vergönnst Mit Dem Weste Zugleich Und Der Kehrenden Schwalbe Nicht Wie Birnen Zu Essen Den Gast Ein Kalabrier Nötigt Übet Übet Du An Mir Freigebigkeit Schmause Doch Lieber Völlig Genug Du Kannst Was Du Willst Mitnehmen Zugütig Kein Unliebes Geschenk Für die Kinderschen Bringst Du Nach Hause Ganz So Dank Ich Der Gab Als Kehre Dich Reichlich Belastetet Nun Wie Bliebt Dies Bleibt Zum heutigen Fraße Den Schweinen Ja Der Verschwender Und Tor Schenkt Weg Was Er Hasst Und Verachtet Solcherlei Aussaat Trägt Undankbarkeit Jetzt So Und Künftig Ein Gutdenkender Mann Will Würdigen Immer Bereit Sein Doch Misskennet Er Nicht Wie Absteht Geld Von Lupinen Würdig Streb Ich Zu Sein Auch Gemäß Dem Verdienste Der Wohltat Willst Du Ich Soll Dir Nirgend Hinweg Gehen Schaffe Mir Wieder Mächtig Die Brust Und Dunkel Um Engere Stirne Das Haupt Haar Schaffe Gefällige Rät Und Schaff Auch Zu Lachen Mit Anstand Oder Zu Trauern Am Wein Dass Cinaria Flohe Die Schelken Einst Durch winzigen Spalt War Dünn Vom Fasten Die Feldmaus Ein Geschlüpft In In Den Korb Des Getreids Und Gesättigt Jetzo Strebte Sie Wieder Hinaus Mit Gedehnetem Leibe Vergebens Ihr Nun Sagte Von Fern Ein Wieselchen Wenn Du Entfliehen Willst Mager Musst Du Zur Ritze Heraus Wo Du Mager Hineinkamst Wenn Mich Selbst Anredet Das Gleichnis Allem Entsag Ich Weder Den Schlummer Des Volkes Lob Ich Des Gemästeten Satt Noch Tausch Ich Um Araber Schätze Die Unabhängigste Freiheit Oftmals Lobetest Du Den Bescheidenen König Und Vater Nann Dich Den Nahen So Gern Und Nicht Karg Lauter Den Fernen Schau Ob Ich Kann Das Geschenkte Zurück Dir Geben Und Froh Sein Wohl Telemachus Einst Der Sohn Des Beherzten Ulixes Nicht Für Rosse Bequem Ist Ittaka Weil Es So Wenig Flache Gefüllt Ausbreitet Als Üppige Kräuter Hervor Hervorbringt Atreus Sohn Du Behalt Dir Schicklicher Deine Geschenke Kleinen Kleinen Kleines Gemäß Nicht Reizt Mich Das Fürstliche Rom Meer Doch Mein Ruhiges Tibur Und Mein Friedsames Tarentum Jener Der Rüstig Und Tapfer Das Recht Durchsetzte Philippus Als Er Um Acht Uhr Einst Von Erledigten Sachen Zurück Kam Und Dass Vom Markte Zu Weit Das Quartier Der Karinen Entfernt Sei Er Ein Ältlicher Schon Sich Beklagete Schauet Er Sagt Man Einen Der Angeschoren Im Müßigen Dach Des Barbiers Saß Und Mit Dem Messerschen Sich In Behaglichkeit Putzte Die Nägel Auf Demetrius Dieser Verstand Nicht Link Zu Bestellen Was Ihm Philippus Gebot Geh Frag Und Melde Woher Wer Welches Standes Und Glücks Von Welchem Vater Und Schutzherrn Jener Enteilt Kommt Meldet Vulteius Mena Mit Namen Statt Ausrufer Von Schatzung Gering Unbescholtenen Leumuns Emsig Zur Zeit Und Lässig Erwerbsam Oder Genießend Froh Der Kleinen Genossen Und Froh Des Sicheren Herdes Auch Der Spiel Und Am Ende Der Tags Arbeiten Des Kampes Selber Von Ihm Das Zu Hören Verlangt Mich Was Du Erzählst Geh Lad Ihn Zur Mahlzeit Ein Nicht Kann Das Glauben Mein Mena Wunderbar So Denkt Er Bei Sich Kurz Dank Für Die Ehre Ist Der Bescheid Nein Saget Er Mir Nein Trotzt Er Und Schätzt Dich Gar Nicht Oder Zu Hoch Den Volteus Findet Philippus Morgens Allerlei Kram Dem Bekittelten Völkchen Vertrödeln Geht Ihm Zu Leib Und Grüßt Ihn Zuerst Dem Philippus Entschuldigt Der Sein Schweres Geschäft Und Wie Sehr Ihn Binde Der Handel Dass Er Nicht Heute Morgen Im Haus Ihn Besuchet Ja Dass Er Ihn Nicht Kommen Gesehn Ich Ich Verzeihe Dir Auf Die Bedingung Wenn Du Bei mir Heute Abend Dich Einstellst Ganz Zu Befehl Gut Nach Neun Uhr Sei Bereit Nun Geh Und Mach Gute Geschäfte Als Mann Gekommen Zum Mal Los Schwatzt Er Mit Schick Und Mit Unschick Bis Ihn Die Stunde Des Schlafes Beurlaubt Jetzt Da Er Oftmals Schon Von Selber Gnaht Wie Ein Fisch Der Verborgenen Angel Frühe Klient Und Bestimmter Genoss Am Male Da Muss Er Einst Auf Nahe Gehöft In Latinischen Ferien Mit Gehen Rastlos Lobt Er Den Reiz Des Sabinischen Landes Und Himmels Fort Von Den Rösslein Getragen Es sieht Und Lächelt Philippus Und Da Er Ruhe Sich Selbst Da Er Rings Sich Belustigung Suchet Da Er Der Tausende Sieben Ihm Schenkt Und Sieben Zum Vorschuß An Erbeut So beredet Er ihn Sich zu kaufen Ein Gütlein Jener Kauft Das Nicht Ein Lang Auslaufender Umschweif Mehr Denn Genug Dich Verweil Aus dem Artigen Wirt Ein Bauer Furschen Furschen Tönt Er Beständig Und Weinland Ordnet Sich Ulmen Schafft Auf Leben Und Tod Und Ergraut In Begieriger Habsucht Doch Da Die Schafe Der Dieb Krankheit Ihm Die Ziegen Geraubet Hoffnung Der Saat Missriet Und Tod Vor Dem Fluge Der Stier Sank Jetzt So Empört Ihn Der Schad Und In Dunkler Nacht Auf Den Klepper Schwinget Er Sich Und Enteilt Zornvoll Zu Philippus Behausung Als So Schmutzig Ihn Sah Und Verwilderten Bartes Philippus Hart Doch Sprach Er Volteius Und Gar Zu Nährig Im Haushalt Scheinest Du Mir Ach Elend Bei Pollux Hieß Ich Dir Gönner Wolltest Du Ruft Er Zurück Wahrhaft Mir Geben Den Titel Drum Bei Dem Genius Nun Bei Der Hand Hier Und Den Penaten Fleh Und Beschwör Ich O Lass Mich Zum Vorigen Leben Zurück Gehn Wer Einsehen Gelernt Wie Größeres Werts Was Er Aufgab Als Was Er Sucht Früh Wendt Er Den Lauf Zum Verlassenen Rückwärts Richtig Ist Das Wenn Jeder Sich Mißt Mit Eigenem Maßstab Ende von Brief Sieben Erstes Buch Achtens An Celsus Albinovanus Neuntens An Claudius Nero Zehntens An Fuscus Arestius Von Briefe Diese LibriVox Aufnahme Ist In Öffentlichem Besitz Briefe Von Horatz Übersetzt Von Johann Heinrich Voss Erstes Buch Achtens An Celsus Albinovanus Freude Zum Gruß Und Heil Dem Celsus Albinovanus Melde Gebetene Muse Dem Dem Freund Und Schreiber Des Nero Fragt Er Nach Meinem Ergehen Sprich Viel Und Herrliches Drohend Lebe Ich So Wenig Wohl Wie Vergnügt Nicht Weil Mir Der Hagel Etwa Die Reben Zerschlug Und Die Hitz Annagte Den Ölbaum Noch Weil Fern In Gefilden Des Horn Viehs Herde Mir Kranket Nein Nein Weil Minder Am Geiste Gesund Wie Am Sämtlichen Leibe Nichts Anhören Noch Lernen Ich Mag Was Lindere Die Krankheit An Treuratenden Ärzten Mich Ärgere Zürne Den Freunden Dass Sie Mit Ängstlicher Hast Mich Entziehen Absterbender Schlafsucht Will Was Ich Schädlich Befand Nicht Will Was Ich Achte Für Heilsam Tibur In Rom Mir Ersehn Unsteht Rom Wieder In Tibur Auch Wie Erleb Als Dann Wie Das Sein Er Besorg Und Sich Selber Forsche Du Wie Er Gefalle Dem Jünglinge Wie Der Gesellschaft Sage Der Dann Ganz Wohl So So Freue Dich Erstlich Und Hierauf Denke Mir Dieses Zur Lehr Ihm Leis In die Ohren Zu Flüstern Wie Du Das Glück So Werden Auch Wir Dich Tragen O Celsus Neuntens An Claudius Nero Claudius Einzig Ist Wohl Septimius Welcher Bemerkt Hat Was Ich Gelte Bei Dir Denn Wann Er Bittet Und Nötigt Denke Dass Dir Ihn Zu Loben Ich Wag Und Empfehle Sogar Als Würdig Für Sinn Und Haus Des Ehrsames Wählenden Nero Wann Er Meint Ich Habe Des Näheren Freundes Befugnis Schauet Er Was Ich Vermöge Mit Schärferem Blick Als Ich Selber Viel Zwar Hab Ich Gesagt Durch Entschuldigung Los Mich Zu Winden Aber Ich Scheute Verdacht Als Gäb Ich Das Meine Geringer Hehler Der Eigenen Hab Und Gewalt Dienstfertig Allein Mir Also Damit Vorwürfen Der Größeren Schuld Ich Entgehe Übt Ich Der Städtischen Stirn Auszeichnende Gabe Wohlan Denn Scheint Auf des Freundes Begehr Von Der Scham Abweichen Dir Löblich Zähl Ihn Den Deinigen Bei Und Nimm Ihn Für Wacker Und Bieder Zehntens An Fuscus Aristius Unseren Gruß Dem Fuscus Der Stadt Liebhaber Entbieten Wir Liebhaber Der Flur Hierin Wahrhaftig Allein Nur Sehr Unähnlicher Art Im Übrigen Fast Wie Verzwillingt Brüderlich Beide Gesinnt Was Dem Missfällt Auch Dem Andern Und Gleich Nicken Wir Ja Gleich Alten Vertraulichen Tauben Du Liebst Heimisch Das Nest Ich Lob An Mutiger Felder Rieselnde Bech Und Mit Moos Umgrünete Felsen Und Waldung Kurz Ich Lebe Als König Und Herr Seit Jenes Ich Aufgab Was Ihr Dort Zum Himmel Empor Hebt Lärmenden Beifalls Mir Wie Dem Pfaffen Knecht Der Entfloh Sind Fladen Verleidet Brotes Bedarf Ich Das Meer Als Kuchen Mit Honig Mir Anschlägt Wenn Uns Nach Der Natur Einfach Zu Leben Geziemet Und Und Ein Haus Zu Errichten Gesucht Muss Werden Der Grund Erst Sprich Hat Irgendein Ort Vorzug Vor Der Seligen Landflur Sind Sind Wohl Mildere Winter Noch Wo Ist Frischer Die Luft Wo Welche Des Sirius Wut Abkühlt Und Des Löwen Empörung Wann Von Der Strahlenden Sonne Geschoß Er Ein Rasender Auffuhr Stört Den Ruhigen Schlaf Wo Weniger Neidische Sorge Weicht An Geruch Und Glanze Der Grasplan Libischem Marmor Strebt Wohl Reineres Wasser Des Markts Bleiröhre Zu Sprengen Als Das Jäh Abschüssig Entbebt In Dem Murmelnden Bächlein Selbst Ja Zwischen Dem Marmor Gesäul Nähert Mancher Sich Waldung Und Man Lobet Ein Haus Das Weithinschaut In Die Felder Treibt Die Natur Mit Stangen Hinaus Doch Kehrt Sie Beständig Und Durchbricht Unversehens Die Schnöde Beekelung Siegreich Keiner Keiner Der Nicht Zu Vergleichen Mit Sidons Köstlichem Purpur Kennerisch Weiß Ein Gewand Das Aquinums Schminke Gefälscht Hat Wird So Sicheren Schaden Empfahn Und Fühlen So Schmerzhaft Als Wer Durchaus Nicht Kann Von Der Wahrheit Scheiden Den Irrtum Wen An Lachendes Glück Zu Schwindelnden Freuden Erhob Den Senket Der Wechsel In Gram Was Mit Staunen Dich Füllete Legst Du Ungern Ab Flieh Großes Du Kannst Auch Unter Dem Halm Dach Königen Leicht An Leben Und Königs Freunden Voraus Sein Tapferer Kämpfte Der Hirsch Und Das Roß Vom Gemeinsamen Anger Jagd Er Oft Bis Zuletzt Nach Langer Beeiferung Sieglos Dieses Den Menschen Um Hilf Anfleht Und Dem Zaume Sich Darbot Aber Nachdem Es Vom Feind Als Trotziger Sieger Zurück Kam Schüttelt Es Weder Vom Maul Das Gebiss Noch Vom Rücken Den Reiter So Wer Vor Armut Scheu Was Unschätzbarer Denn Gold Ist Freiheit Willig Entbehrt Der Träget Den Herrn Unverrückt Fort Und Bleibt Ewig Ein Knecht Weil Weniges Brauchen Ihm Fremd War Wem Nicht Passt Was Er Hat Den Wird's Wie Manchen Der Schuh Wohl Ist Er Dem Fuße Zu Groß Umwerfen Zu Klein ihn Beklemmen Froh Des Beschiedenen Loses Aristius Lebst Du Ein Weiser Auch Nicht Wirst Du Den Freund Ungewarnt Entlassen Wofern Mich Mich Mehr Denn Genug Anhäufen Und Nicht Aufhören Du Siehest Herr Ist Oder Auch Knecht Der Eingesammelte Pfennig Würdig Zu Folgen Viel Mehr Als Voran Zu Tanzen Dem Seile Dies Hier Sag Ich Dem Schreiber Am Modernden Tempel Vakunas Ausgenommen Dass Du Mir Fehletest Übrigens Heiter Ende von Brief 10 Erstes Buch Ilftens An Bulatius Zwölftens An Iscius Dreizehntens An Vinius Asella Von Briefe Diese LibriVox Aufnahme Ist In Öffentlichem Besitz Briefe Von Horatz Übersetzt Von Johann Heinrich Voss Erstes Buch Ilftens An Bulatius Wie Bulatius Fandst Du Die Herrliche Lesbos Und Schios Wie Nahm dir eine von attalus stätten die sehnsucht lobst du dir lebedos gar unmutig des meers und der land fahrt lebedos kennest du doch kaum gabii liegt noch fidenä so ein verödetes dorf gleichwohl dort wünscht ich zu leben und vergessend die meinen ja bald auch jenen vergeßlich ferne vom lande zu schauen die rasende wut des neptunus keiner indes der nach rom von capua reiste beregnet und voll kot wird wollen im gasthof leben und nicht wen frost durchkältete lobt deshalb sich öfen und bäder als ob dort erst völlig das glück aufblühte des lebens auch nicht wenn in der vog ein gewaltiger süd dich umher schwang wirst du verkaufen dein schiff jenseits der ägäischen meerflut wem wohl ist dem behagt so rodus samt mytylene wie für den sommer ein pelz in schneigen lüften ein kampfgurt tiberis mitten im frost im augustmond helle kaminglut weil's noch geht und freundlich behält fortuna das antlitz werde zu rom hier samos gelobt hier schios und rodus du wann immer ein gott mildreich dir gesegnet ein stündlein nimm es mit dankbarer hand und verzeug nie frohes ein jahr lang das wo immer du warst du gelebt zu haben in anmut sagen darfst denn wenn nur vernunft und besinnung den missmut kein weitherrschender ort am verbreiteten meere hinweg hebt luft allein nicht herz vertauscht wer über das meer rennt rüstig beschäftiget uns untätigkeit bald mit dem vierspann jagen wir bald mit dem segel dem glück nach was du verlangt ist hier ist in ulubre schon fehlt nur der zufriedene sinn nicht zwölftens an issius wenn du die siculer frucht des agrippa welche du sammelst issius recht anlegst so kann kein größerer vorrat selbst durch jupiters macht dir verliehn sein weg mit den klagen arm ist nimmer ein mann der des was er brauchet genug hat wenn dein magen sich wohl wenn brust sich fühlet und fuß dann mag kein königes schatz dir größeres etwas hinzutun wenn du vielleicht in der mit einladender speisen enthaltsam lebst von nessel und kraut du lebst so immer hinfort ob auch als bald dich umspüle fortunas lauterer goldbach sei's weil nie die natur durch geld anwachs sich verändert sei's weil alles gesamt der einzigen tugend du nachstellst wundern wir uns wenn das vieh dem demokritus fälschen und pflanzung abfrisst während der geist von dem leib abwesend umher schwebt da bei solcherlei seuch und schäbiger sucht des gewinnes du nichts kleinliches denkst ja noch um erhabenes sorgest welche gewalt einzwänge das meer was stimme den jahrlauf ob nach satzung die stern ob von selbst umschweifen und irren was in dunkelheit dränge den mond was runde mit klarheit was doch woll und vermöge der ding uneinige eintracht ob empedokles ob dem sertinius fasle der scharfsinn sei es jedoch das fische das lauch und zwiebel du würzest laß den pompeius großfuß dir nahn und wünscht er gewährt sei's gern ihm nichts wird großfuß denn rechtliches und billiges bitten wohlfeil ist ja der freundeinkauf wenn guten was mangelt das nicht kunde dir fehle vom gang des römischen staates kraft des agrippa zwang den kantaber claudius nero schlug die armenier macht es empfing demütig praates caesars recht und gebot als kniender goldener segen goß aus gefülltem horn auf italia reichliche feldfrucht dreizehntens an vinius asella wie dich scheidenden schon ich belehrt so oft und so lange vinius gib dem august das versiegelte päckchen mit büchern wenn er gesund wenn heiter er ist wenn endlich er fordert daß du aus eifer für uns nicht fehlst und allzu betriebsam hass den büchelchen bringst als allzu beflissener diener wenn dich etwa zu schwer das gepäck brennt meines papieres wirf vielmehr es hinweg eh dort wohin du bestellt bist du wie ein saumtier plump anprallst und den namen des vaters eselhaft in gelächter verkehrst und werdest ein meerlein brauche die kraft vollständig durch anhöhn flüsse moreste jetzo der tatausführer nachdem du gelanget bist dorthin halt also wie sie lieget die last daß unter dem arm nicht du ein büchergebund schau tragst wie der bauer ein milchlamm wie mit gestohlener wolle die trunkene pyrrja schreitet oder mit kapp und pantoffeln ein ländlicher gast zu dem zunftmahl auch nicht melde dem volk wie du ganz voll schweißes daher trugst verselchen die wohl reize dem aug und dem ohre gewähren nein ob sie bitten und anflehn dränge dich vorwärts geh fahr wohl nicht strauchle dein fuß noch zerbrich mir den auftrag erstes buch vierzehntens an seinen gutsmeier fünfzehntens an numonius vala briefe von horatz von johann heinrich voß erstes buch vierzehntens an seinen gutsmeier meier der waldigen flur und des mir mich schenkenden gütleins welchem du vornehm thust da es doch fünf herde gesiedelt und fünf ehrbare väter gen varia pflegt zu entsenden gelt es die wett ob von dornen das herz ich oder das feld du tüchtiger räumst ob horatius besser sei oder sein landgut mich zwar weilet allhier um lamia lieb und besorgnis der den bruder beklagt den entrissenen bruder bejammert mit untröstbarem gram doch strebt dort sinn und gedank hin sehnsuchtsvoll zu durchsprechen der laufbahn hemmende schranken mir ist der ländliche mann und dir der städtische glücklich loben des anderen los heißt wohl sein eigenes tadeln töricht klagen wir beide den ganz unschuldigen ort an schuld ist einzig das herz das nie sich selber entfliehet du aufpassender knecht verlangtest geheim nach dem lande jetzo schmachtest du meier nach stadt und spielen und bädern ich doch bleibe mir gleich wie du weißt und gehe betrübt ab wann auch immer nach rom ein verhaßtes geschäft mich hinweg zieht nicht reizt beide dasselbe darum mißlautet es zwischen mir und dir denn was du für raue verödete wildnis ansiehst nennt an mutig wer mir beistimmet und hasset was du achtest für schön bordell und schmutzige kneipen merk ich füllen dein herz für die stadt mit lüsternheit und das pfeffer und weihrauch eher erzeugt der winkel denn trauben auch nicht wohnt in der näh ein weinschenk der dir erquickung darreich oder ein dirnchen mit schrillender pfeife nach deren hall du im sprung auf dem boden dennoch zerwühlst du schon vor längst von dem karst unberührte felder und wartest deines gelöseten stiers mit laubigen sprossen ihn füllend arbeit mehrt dem verdrossenen der bach falls regen herabstürzt kaum durch dämme belehrt der sonnigen wiese zu schonen was mißhelligkeit bring in unsere töne vernimm jetzt wem die leichtere toga geziemt und gesalbetes haupthaar wem du weist unentgeltlich die gierige cinara hold war wer von der mitte des tags sich bezecht im klaren verlerner den freud flüchtiges mal und am bächlein schlummer im grase nicht einst haben gespielt nur das spiel nicht endigen missfällt dort ist keiner der mir mit schielendem auge den glückswurf schmälere noch mit dem bisse des dunkeln hasses vergifte lächelnd sehn nachbarn mich stein und schollen bewegen du mit den knechten der stadt nagst knappe beköstigung lieber diesen zu sein ein genoss wetteiferst du wieder beneidet nutzung des holzes und fies dir der feine bedient und des gartens reitzeug wünscht unlustig der stier und zu flügen das reitpferd was ein jeder versteht das raten wir üb er nicht ungern fünfzehntens an neumonius vala wie sich salernums luft wie velias winter sich mache wie die bewohner des lands wie der weg sei vala denn baie macht nutzlos mir antonius musa dazu noch den leuten unwillkommen daselbst weil eisige flut mich beströmet mitten im frost denn daß so verlassen ihr myrten gehölze dasteht und man den schwefel der lähmende gicht aus den nerven band wie man rühmt verschmäht das klaget der ort und den kranken zürnt er die brust und haupt nicht scheun dem klusinischen quellbart anzuvertrauen und nach gabi ziehen in die kalten gefilde umziehn müssen wir schon und den traulich bewirtenden häusern abwärts lenken das roß o wohin nicht geht mir gen kumä oder gen baie der lauf zerrt links mit dem zaume der reiter zornig und ruft doch das roß hat ohr im gezügelten maul nur welches geschlecht von beiden sich reichlicher nähre mit feldfrucht ob den gesammelten regenmann trink ob lebende brunnen lieblicher flut denn die weine der gegenden kümmern mich wenig hier auf dem landgut kann ich zur not mich behelfen mit allem steig ich zum meere hinab dann forder ich edlen und milden der mir die grillen verjagt der rasch mit seliger hoffnung schwellende puls und sinne durchströmt der worte mir darbeut der durch jugendlichkeit mich empfiehlt dem lucanischen liebchen welcher bezirk mehr hasen erzieh und rudel von ebern wo mehr fische den strand wo mehr seeigel umwimmeln das ich fest wie ein glatter feag umkehre zur heimat dies mir zu schreiben ist dein und dir zu vertrauen ist mein wert menius als er die habe der mutter sowohl wie des vaters tapfer verpraßt trat mählich hervor als witziger weltling lustiger laun unsteht nicht wo an der krippe befestigt der ungespeist nicht selber den landsmann schied von dem erbfeind grimmvoll alles auf alle mit höhnischem lachen zu schleudern hagelsturm und gewitter und raffender strudel der fleischbank der was er irgend erschnappt in den bauch heißhungrig hinab schlang hatte nun der spaßfrohen und bosheitsfürchtenden gar nichts oder zu wenig entwand dann schmauset er schüsseln kaldaunen schmauset er alt schafleisch was wohl drei bären genug war ja man sollt auf die bäuche der wüstlinge prägen ein zischend brandmal pflegt er zu sagen ein eiferer bestius aber hat er sich etwas erhascht von größerer beut und auf einmal alles in rauch und asche verkehrt nicht wundert mich wahrlich rief er wenn mancher das seine vergurgelte weil ja so lecker nichts wie die drossel in mast nichts fein wie das euter der sau schmeckt siehe so einer bin ich denn kleines und sicheres lob ich senkt mir die ebbe das gut herzhaft in der klemme so ziemlich doch wenn was besseres mir sich erbeut und fetteres dann ja ihr allein seid weiß und versteht zu leben behaupt ich deren gesammeltes geld anlacht im glänzenden landhof ende von brief fünfzehn erstes buch sechzehntens an quintius daß du die frage dir sparst freund quintius ob mein gefild hier nähere mit acker den herrn ob segne an beeren des ölbaums ob an wiesen an obst an weinumschlungenen ulmen sei dir gestalt und lage des guts ausführlich beschrieben lang hin laufende berge gedrängt auseinander vom dunkeln tale doch so das kommend die rechte seite bestrahlt sol aber die link abscheidend auf flüchtigem wagen umduftet milde der luft wohl lobst du doch wie wenn den hecken umher voll rote kornell und flaume gedeiht wenn der eiche geschlechter reichliche früchte dem vieh und reichliche schatten dem herrn streuen traun du gestehst das näher gerückt hier grüne tarentum auch ein quell der den bach zum nahmbaren schwellet so dass nicht kälter um thracia sich noch lauterer windet der hebrus stärkt das gebadete haupt und stärkt im trunke den magen die einöd so wert ja sogar wenn du glaubest voll anmut stellet mich dir kernfest und gesund im schwülen september du lebst recht wenn ernstlich du sein magst wie du den ruf hast wir das sämtliche rom lobpreisen dich lange wie selig aber ich fürchte du traust hierin mehr anderen als dir und nicht gilt dir einzig der weiß und gute für glücklich und wenn das volk ringsher dir völlige kraft und gesundheit nachrühmt bringst du vielleicht ein verborgenes fieber zur mahlzeit heuchlerisch mit bis der schauer die hand mit dem bissen erschüttert torren verhehlen dem arzt aus übler scham eine krankheit wenn man dir kriegstaten zu lande gekämpft und in mehr flut sänge mit solcherlei worten das lauschende ohr dir bezaubernd ob dir herzlicher wünsche das volk heil oder dem volk du dieses bewahr unenthüllt der in obhut dich und die stadt hält jupiter siehe das lob des augustus wäre dir kennbar wenn du verträgst das weiß und tugendhaft du genannt wirst sprich antwortest du dann im eigenen namen o freilich gern ein redlicher mann und verständiger heiß ich wie du auch wer dies heute verliehn hebt morgen hinweg nach gefallen wie wenn das volk die gebund unwürdigen gab und zurück nimmt lege sie ruft's mein sind sie ich leg und gehe betrübt ab gleich so riefe das volk mir dieb zu scheld es mich unkeuch lästert es das mit dem strick ich den leiblichen vater erdrosselt würd ich mit harm anhören die lüg und die farbe verändern lügender er erfreut sich und zagt bei falscher entehrung wer als der krank und des arztes bedürftige wann ist ein mann gut wann er die schlüsse des rats wann recht und gesetze bewahret wann er in vielen und großen gerichtsverhandlungen urteilt wann er das gut als bürge die sach als zeuge versichert aber es schaut den jeder im haus und jeglicher nachbar einen schalk inwendig mit gleißendem balge geziert niemals stahl ich dir was nie flüchtet ich rede dein knecht mir so des hast du den lohn nicht gerbt dich die geißel erwidre ich niemals morde dich wen nicht weidest du raben am kreuze ich bin ehrlich und gut kopfschüttelnd verneinst der sabella denn vorsichtig vermeidet die grub auch der wolf und der habicht scheut das verdächtige garn und der weih die verborgene angel abscheu hat vor sünden der gut aus liebe der tugend du wirst nur dich enthalten der fehl aus furcht vor bestrafung hoffst du es heimlich zu tun du vermengst du vermengst volksgut und altargut wenn du mir bohnen entwendest von tausend modien eine dann ist mir der schade doch nicht das verbrechen geringer jener ehrliche mann den umher schaut markt und gerichtshof wann er die götter versöhnt mit des schweins gab oder des rindes hat laut janus o vater und laut er gerufen apollo regt er die lippen und fleht unvernehmbar schöne laverna gib mir zu täuschen o gib mir gerecht zu scheinen und heilig breite mir nacht um die sünd und gewölk um meinen betrug her edleren sinns denn ein knecht und freieren wäre der geizhals wann er zur erde sich bückt um den haftenden pfennig am dreiweg nimmer mehr denn welcher begehrt der fürchtet auch hier nächst welcher in furcht fortlebt der ist kein freier mir jemals waffen verlor in dem kampf und der tugend posten verließ wer immer zu mehren das gut anstrebt und unter der last keuscht weil ja verkaufen du kannst den gefangenen schenk ihm das leben nutzbar bleibt er zum dienst vieh meid er und ackere mühsam schiff er und wog als krämer im winternden schwalle der meerflut steh er der lieferung vor und schleppe getreit und bedarf her ein gutdenkender mann wird herzhaft sagen o pentheus thebes waltender fürst was mein unwürdiges soll ich dulden als zwang ich nehme die güter dir nämlich besitz vieh hausrat silber geschirr dir geschenkt sei's unter gestrenger aufsicht halt ich dich fest in zwängenden banden und fesseln selber der gott wird wann ich es will mich lösen vermutlich meinet er dies ich sterbe der tod ist das ende der laufbahn ende von brief 16 erstes buch siebzehntens an skäva ob schon skäva genug du für dich dir zu raten verstehst einsichtsvoll wie man schicklich mit größeren übe den umgang lerne was selbst noch belehrbar für ratsam achte das freundlein sei's dass der blind anzeige den weg doch schaue du ob wohl wir auch ein wort das wert der beherzigung scheine dir sagen wenn behagliche ruh und schlaf bis zur helle des morgens dich erfreut wenn staub und rädergeroll und der gasthof lästig dir sind auf gehe zum ferentinischen landsitz nicht ja den reichen allein sind fröhliche tage verliehen nicht hat übel gelebt wer kam und ging unbemerkbar wenn du das glück willst bauen den deinigen und dir auch selber etwas gütlicher tun dann nüchterner nahe dem satten wenn er an kohl sich begnügte so wurde der könige umgang aristippus verschmähen und könnt er mit königen umgehen ekel verschmähte den kohl mein tadeler welchem von beiden wort du lobest und tat sag an sonst jüngerer höre was für des aristippus gesinnung gebe den ausschlag denn man erzählt er entschlüpfte dem bissigen cyniker also ich hofschranze mir selber dem volk du besser fürwahr ist dies und glänzender weit daß ein roß mich trag und ein könig nähre besorg ich dienst du heischest dir armliche brocken frönend dem geber wie stolz du dich hebst als brauchtest du keinen wohl trug jegliche farb aristippus jegliches glück auch größerem gern nach strebend und dem was begegnete fügsam doch wenn in doppeltes tuch einhüllt ausduldende weisheit wunder wenn der auch trüge des lebens wechsel mit anstand jener erharrt nicht lange die purpur schimmernde kleidung frei in jeglicher tracht durchwandelt er menschengetümmel und wird beiderlei roll ein nicht unfertiger spielen aber der andere flieht ein gewand des milesischen webers ärger wie hund und wie schlang er friert dir zu tode wo nicht du wieder ihm reißt sein tuch reiß hin und lass ihm die nahheit taten vollziehen und feind im triumph darstellen den bürgern bahnt zum himmel den weg und erhebt zu jupiters weltthron wert vorragenden sein ist auch nicht niedriges lob nur nicht ist jegliche manne die reise vergönnt nach korinthus still saß welcher besorgt dass ihm misslänge die tat gut aber wer ankam übt er beharrliche männlichkeit nun denn dort ist nirgend denn dort was man sucht der meidet die last scheu weil sie dem kleinlichen mut und dem winzigen körper zu groß ist der tritt unter und trägt nur ein nichtiger nam ist die tugend oder mit recht sieg pranget wer mannhaft wagt und hinausführt wer vor dem schutzherrn schweigt von seiner bedürftigkeit wird mehr als wer heischet empfahn es verschlägt ob bescheiden du annimmst oder entraffst hier ist der geheimnisse born dir und urquell mit gift fehlt der schwester das mütterchen hilft sich genau durch weder veräußerlich ist mir das gut noch nähret es völlig wer so redet der schreit gebt brot ein stimmet der andre mir auch schenket zum trost vom geteilten kuchen ein stückchen wenn doch der rab in der stille sich sättigen könnte so hätt er mehr des schmauses für sich weit weniger hader und missgunst wer nach brundusium geht im gefolg und dem schönen sorrentum klagt er von holpriger bahn von bitterer kälte von regen jammert er daß man die kist ihm erbrach sein reisegepäck stahl auf nur frischt er die ränke der buhlerin die um des kettleins um des sandalienbandes entwendungen weinet daß endlich gar kein glaube für schaden und wahre bekümmernis nachbleibt einmal verlacht wird keiner vom weg aufheben den gauner brach ihm wirklich das bein ob noch so reichlich die trän ihm fließt ob hoch er beschwört beim heiligen namen osiris glaubt doch ich scherze ja nicht ihr grausamen hebet den krüppel mache das fremdlingen weiß schallt ringsum heiserer zuruf ende von brief siebzehn erstes buch achtzehntens an lolios wenn ich genau dich erforscht freiherziger lolios fließt du schmeichelnder höflingsart dich zu leihn wo du freund dich bekanntest weit wie der edlen matron und der buhlerin farb und gesinnung ungleich sind so steht vom belistenden schranzen der freund ab solchem fehl ist entgegen ein fast noch größerer fehler rauigkeit ländlicher sitte so unfügsam wie beschwerlich die kurzborstige schur und schwärzliche zähne zur schau trägt da freimütigkeit heißen sie will und lautere tugend tugend ist mitte der fehl und beiderlei äußerstem abwärts einer mit mehr denn erlaubter gefälligkeit der sich des lachens fleißiget unten am tisch staunt so vor dem winke des gönners halt so jegliches nach und hascht die entfallenden wort auf wie wenn ein knab zurück was der herrische lehrer gesagt halt oder ein unterer mime den oberen hebet in demut jener haderer dort oftmals um die wolle des geißbocks stellt sich mit possen gewappnet zum vorkampf himmel o soll nicht mein wort gelten vor deinem und was wahr scheinet das soll nicht tapfer ich bellen heraus beut doppeltes leben mir widerts was denn gibts ob kastor geschickt ob dolichos mehr sei ob nach brundusium näher des appios ob des minus weg wen die verderbliche lust der rasende würfel entblößet wen stolz über vermögen die hofart kleidet und salbet wer nach dem pfennige lechzet mit unersättlichem hunger wer sich der armut schämet und scheut den ob auch der gönner prange mit zehnmal so viel untugenden hasst er verachtend hasset er nicht er meistert und gleich der zärtlichen mutter sucht er ihn weiser denn sich und tugendhafter zu bilden und fast redet er wahr mein gut wetteifre du nicht hält mit der torheit aus du freund hast ärmlichen nachsatz keine zu bauschende toga geziemt dem begleiter wozu dich messen mit mir wem jener eutrapelos dachte zu schaden schenkt er köstliches feiergewand denn ein seliger jetzo wird er in stattlichen röcken entwurf und hoffnungen brüten fort dann schläft er zum tag um die buhlerin opfert er alles ehr und pflicht aus schulden versinkt er in schulden zuletzt dann kämpft er im fron und trottet zu markt mit dem gaule des gärtners niemals forsche du aus die geheimnisse deines gebieters doch ein vertrautes bewahr auch mit wein und zorne gefoltert nicht lob eigenes lieblingsgeschäft noch tadele fremdes und wann jener zur jagd aus will nicht mache gedichte dadurch ward die verbindung der zwillingsbrüder des cetus und des amphion getrennt bis sie die dem rauen verhasst war schwieg die melodische leier des bruders neigungen folgsam zeigt amphion sich dort du folge des mächtigen freundes milderem herrschergebot und sobald er zum felde hinausführt schwer mit ätholischen netzen beladenes saumvieh und rüden auf und entfalte die runzel der unleutseligen muse dass du zu nacht mit schmausest die kost die mit arbeit erkauft ward das war römischer männer unter Beschäftigung nützlich dem rufe stärkend glieder und leben zumal da du jugendlich blühst und rüstig im lauf ob siegen dem hund wie an kräften dem eber kannst noch füge dazu daß männer rüstungen niemand leicht anständiger führt wie laut umjubelt das volk dich wenn du die treffen bestehst in dem marsfeld endlich gestrengen feldzug hast du als bursch und kantabrische kriege geduldet unter ihm der die adler enthebt den partischen tempeln jetzt und wo etwas noch fehlt den italer waffen es zuspricht daß du dich nimmer entziehst und ohne entschuldigung ausbleibst ob du gleich nichts außer dem takt und der weise zu üben sorgst doch treibst du zurzeit kurzweil auf dem gute des vaters siehe da teilt sich in kähne das kriegsheer aktiums seeschlacht wird nach deinem befehl von feindlichen knaben gebildet gegner ist dein bruder das weiherschen adria bis nun einen von euch mit dem laube die rasche victoria krönet glaubt nur einer dass du in seine geschäftigkeit einstimmst willig mit hand und mund dein spiel auch lobet und preist er das ich fortan dich ermahne wofern ein ermahner dir not ist was von welcherlei mann und zu wem du redest bedenk oft fliehe den allausforscher mit fleiß auch ein plauderer ist er kein stets offenes ohr hält fest das vertraute geheimnis und ein verlassenes wort fliegt unfolgsam dem zurückruf nicht verwunde das herz ein mädchen dir oder ein knabe drinnen im marmorpalaste des ehrfurchtheichenden freundes dass nicht der herr dich vielleicht mit des lieblings oder des mägdleins kleinem geschenk hoch ehr und vielleicht durch weigerung harme ehe du einen empfiehlst genau ihn betrachte damit nicht bald du nachher dastehst bei fremden vergehungen schamrot irren wir doch und stellen den oft nicht würdigen nun denn drückt ihn eigene schuld so entsage getäuscht der beschirmung daß du den ganz durchschauten versucht in lästerung rettest und dein schutz mit vollem vertraun ihn sichere denn so jenen mit giftigem zahne die schmähsucht naget o lieber merkest du nicht die gefahr die bald dir selber auch annaht dich und das deinige gilt's wenn die wand des benachbarten brennet und saumselige hilfe gewährt den entflammungen wachstum süß unerfahrenen deucht der bewerb um des mächtigen freundschaft doch der erfahrene scheut du weil auf der höhe dein schiff ist gib acht oder dich trägt rückwärts ein verändertes lüftchen launig hast den vergnügten wer ernst und den ernsten wer froh ist ihn der säumt der geschwind und den raschen zur tat der gelassene wer von der mitte des tags fortzecht den klaren verlerner hast dich lehnest du ab die gebotenen becher wie hoch du immer beteuerst dir schade des nächtlichen weines erhitzung nimm der umzogenen stirn ihr gewölk der bescheidene mehrmals trägt des düsteren sinns anschein und der stille des bittern doch vor anderem lies und befrage du kenner der weisheit welcher gestalt du könnest geruhige tage verleben dass nicht stets dich arme begiert umtreib und verstöre nicht auch angst und hoffnung der kaum nutzbringenden dinge ob die trefflichkeit bildung der kunst ob geschenk der natur sei was doch mindre die sorgen was dich dir selber befreunde was dich beruhige ganz ob er ob süße gewinne ob ein gesonderter gang auf einsamem pfade des lebens wann mich labet ein trunk aus dem kühlen digentier bächlein welches mandela sich schöpft die von bergfrost schaudernde dorfschaft was wohl glaubst du o freund daß ich fühl und bete mit andacht sei mir so viel nun ist auch weniger leb ich mir selbst nur was ich zu leben noch habe wo mehr noch geben die götter sei voll auf mir der bücher und sattsamer frucht auf ein jahr lang vorrat und nicht schwank in wechselnden stunden die hoffnung doch es genügt zu erflehn was jupiter beut und hinweghebt schenk er leben und gut die ruhe mir selber bereit ich einde von brief achtzehn erstes buch neunzehntens an mäzenas zwanzigstens an sein buch briefe von horatz übersetzt von johann heinrich voß erstes buch neunzehntens an mäzenas glaubst du dem alten kratinus o tiefgelehrter mäzenas nicht kann lange gefallen noch fortblühn einige dichtung die bei lauterem wasser man dichtete seit dionysos halb unkluge poeten gesellete faunen und satyren dufteten immer von wein schon früh die holden kamenen sicherlich war denn er lobet den wein weintrinker homerus vater ennius auch sprang nie denn betrunken um waffen waffen zu singen hervor marktplatz und umhegung des libo geb ich den nüchternen preis nur gesang verbied ich den finstern so wie ich dieses verordnet so rasteten nie die poeten nachtlang ruhm zu erkämpfen am wein und zu dünsten den tag lang wie wenn einer mit saurem gesicht verwildert und barfuß und mit der winzigen toga gewirg nachäffte den kato wird er die tugend zugleich und den sinn darstellen des kato barst doch jarbas sohn mit timagenes kehle sich messend da er dem städtischen ton nach rang und dem feurigen vortrag abwegs täusche dein muster mit leicht nachahmlichen fehlern würd ich einmal blaß sehen so tränken sie bleichenden kümmel ihr nachahmende herd ihr lastvieh o wie so oftmals galle mir oft ein gelächter erregt hat euer getümmel frei durchdrang ich die öde zuerst mit bahnendem fußtritt wo nicht anderer spur mich leitete wer sich vertrauen darf lenkt als führer den schwarm ich zuerst hab in parische jamben latiums rede geschmiegt des archilochos takt und begeisterung ähnlichend nicht inhalt und worte zum hohn des lykambes das mir nicht deswegen das ehrende laub du verkürzest weil ich gezagt zu verändern den vers und die kunst des gesanges stimmt nach archilochos fuß doch den ton auch die männliche sapfe stimmt doch alkeos ihn auch ungleich nur anstellung und inhalt denn nicht sucht er den schwäher mit schwarzem gedicht zu beschmutzen noch auch schlingt er der braut im entehrenden liede das seil um ihn dem keiner zuvor nachtönete zeigte zuerst ich laudner dem römischen volk es erfreut ungewöhnliches bringend edlerin oft zu verweilen das aug und in händen zu schweben aber warum mein geschriebnis so manch unfreundlicher leser lobt und liebet daheim auswärts ungünstig herabsetzt nicht des luftigen volks beistimmungen mag ich erjagen scheuend des mahls aufwand und des abgetragenen kleides nicht schriftstellernden edlen von rang zuhörer und rächer acht ich's wert am gestühl der grammatikerzünfte zu werben daher tränen im blick unwürdiges vollen theatern vorzutragen verdrießt und gewicht zu legen auf spielwerk sag ich es spötter ertöns für jupiters ohren bewahrst du so was denn du vertraust dass du nur dichtrischen honig ausströmst schön dir selber darob ihm die nase zu kräuseln trag ich scheu und um nicht von des kämpfenden nagel zu bluten ruf ich der ort missfällt und dem kampfspiel forder ich aufschub scherzendes vorspiel regt bald hastigen eifer und zorn auf die erbitterte todfeindschaft und den streit der vertilgung nach vertumnus und janus o büchlein scheinst du zu blicken ausstehn willst du für wahr durch die sosier schmuck und geglättet wild schon hassest du schloss und dem züchtigen werte versieglung daß dich wenige schauen des ärgerlich lobst du die welt dir du nicht also genährt so entflieh wo das herzchen dich hindrängt kamst einmal du hinaus nie kehrest du wehe was tat ich welch ein gelust so sagst du wo was dich kränkte du weißt auch wie du dich eng einschmiegst wann satt dein liebender gähnet wenn nicht etwa im haß des vergehns fehlschauet der seher wirst du in rom gunst finden bis weg dir blühet die jugend dann voll wust und betastet von ekelen händen des pöbels wirst du entweder verstummt untätigen motten ein fraß sein oder gen utica fliehn ja geschnürt abgehn nach ilarda dann lacht der ermahner dem taub du geblieben wie jener der in die schlucht abstürzte den ungehorsamen esel lachte vor zorn denn wer wollte mit zwangerrettung sich abmühn das noch steht dir bevor elemente zu lehren den knäblein bis im winkel der stadt dir lallendes alter heranschleicht wann einst lauere sonne dir mehr zuführte der horcher dann wie vom freigelassenen erzeugt in schmalem besitztum größere schwingen hervor aus dem nest ich gebreitet erzähle dass so viel dem geschlechte du nimmst du den tugenden beilegst auch wie den ersten der stadt im feld und daheim ich gefallen klein und schwächlich an wuchs vor der zeit grau freund der besonnung rasch auffahrend in zorn doch bald zu besänftigen wieder wenn dich vielleicht jemand wie hoch mein alter befraget wiss er dass viermal elf der dezember mond ich verlebte als in des lolius jahr sich lepidus fügte der konsul brief zwanzig und ende von erstes buch zweites buch erstens an augustus teil 1 von briefe diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz briefe von horatz übersetzt von johann heinrich voss zweites buch erstens an augustus teil 1 da du so viele geschäft und so lastende selber allein trägst italer macht durch waffen beschirmst durch sitten verherrlichst läuterst durch das gesetz so fehlt ich gegen gemeinwohl wenn mein langes gespräch dirzeit abmüßigte romulus vater lyäus zugleich und kastor mit pollux nach großmächtigen taten geweiht in tempeln der götter da sie die lande gepflegt und die sterblichen raue befehdung beigelegt saatfluren verteilt und städte gegründet trauerten doch dass nicht die erwartete stimme des dankes antwort ihrem verdienst der die grässliche hüder gewürget und weltkündige greuel gedämpft im kampfe des schicksals lernte die mißgunst wird am äußersten ziele gebändigt denn mit blendendem glanze beleidiget wer vor den andern ragt durch höhere kunst dem entschwundenen folget die sehnsucht dir anwesenden häufen wir schon vollzeitige ehren selbst altäre zum schwur bei deinem namen erbauen wir dass nichts ähnliches war nichts ähnliches komme bekennend dieses jedoch dein volk so gerecht und verständig in einem dich vor unseren helden und dich vor graischen achtend kann nichts anderes sonst nach gleichem maß und verhältnis würdigen und was nicht von der erde gerückt und dem eigenen lebensverkehr abstehendes sieht das beekelt und hasst es so dem veralteten hold dass es sündabwehrende tafeln welche die zehn obmänner gestellt und der könige briefschaft was man mit gabiern einst ausglich und starren sabinern daß es die pontifexbücher und modernde rollen der seher preist als hätten die musen auf albas berge geredet wenn man weil bei den griechen die älteren schriften der vorzeit immer die besseren sind auch roms schriftfertiger also wägt auf derselbigen waage so brauchts nicht vieles geredes nichts ist hart auswendig der nuss nichts in der oliv hart wir ja erklommen die höhe des glücks wir malen und trillern ganz nach der kunst und ringen zum trotz den gesalbten achäern doch wenn die länge der zeit wie die wein auch gedichte veredelt wünscht ich bescheid welch ja vollgültigen wert dem papier gibt welcher poet abblühte vor hundert jahren gehört er wohl vollkommenen an und älteren oder gehört er schlechten und neueren an vor streitigkeiten schütze begrenzung der ist alt und bewährt der hundert jahre vollendet was wem noch an der dauer ein monat oder ein jahr fehlt sage wohin ein solcher gehört zu den älteren dichtern oder den anderen welche so mit welt höhnet wie nach welt nur der kann noch unter den älteren zählen mit anstand wer um ein monatlein zu jung ist oder ein jahr auch frisch die erlaubnis genutzt und gleich wie die haar aus dem roß schweif zupf ich dort allmählich und nehm eins nehm noch eins ab bis er getäuscht hinsinkt mit der rechnung des stürzenden haufens der die analen erforscht und tüchtigkeit schätzet nach jahren und nichts löbliches kennt als was libitina geheiligt ennius weiß und kräftig zugleich und ein zweiter homerus laut der kritiker saag ist scheinet es wenig bekümmert wie's den verheißungen geh und den pythagoreischen träumen nevius ist in den händen nicht mehr doch die herzen bewohnt er fast wie frisch soher ist jegliches alte gedicht uns immer so oft man fragt wer dem anderen nehme den vorrang eignet parcuvius sich die gelehrsamkeit assius hoheit völlig passt wie man sagt des afranius toga menander plautus schwebet so leicht wie der säkuler bat epicharmus hebt den säzilius würde so hebt den terentius kunstfleiß diese denn lernt auswendig und dies im gedrängten theater schaut die gewaltige rom die hat und zählt sie für dichter bis auf den heutigen tag von des schreibenden livius zeit her manchmal siehet das volk was recht ist manches verfehlt's auch wenn es der älteren dichter verdienst so lobet und anstaunt daß es ihm nichts vorziehet und nichts gleich achtet so irrt es wenn es wie einiges zu altväterlich mehreres hart auch jene gesagt zugibt und viel nachlässiges einräumt dann hat's sinn eins sind wir und jupiter billigt den ausspruch nicht zwar handel ich mit groll und verlange des livius verslein ausgetilgt die mir knaben ich denk es orbilius handfest oft in die ohren gebläut nur daß so etwas für fehllos gelte für schön und dem ganz vollendeten nahe bewundre ich mag auch darunter ein Wort sich heraus woheben mit glanz auch ein und der andere vers ein wenig zierlicher rollen unrecht schafft es dem ganzen gedicht anpreisung und absatz mich verdrießt daß ein werk man tadele nicht weil es gröblich oder ohn anmut scheinet gefertiget sondern weil neulich daß man für nachsicht fordre dem altertum ehr und belohnung ob auch geschickt her wandle durch safran düfte des atta schauspiel zweifel dich dran gleich schrien wie verloren die scham sei alle die väter beinah da ich so was wagte zu meistern was ein ernster äsopus ein denkender rossius vortrug sei's weil nichts sie erkennen für recht denn was ihnen gefallen sei's weil schimpflich es deucht zu folgen den jüngeren und was batlos einst sie gelernt als greis aufgeben zu müssen wer saliarische reigen von numa lobet und solches was ihm dunkel wie mir er allein zu verstehen sich anmaßt nicht den kräftigen geist der begrabenen liebt und beklatscht er unseren feinde der an uns haßt er und unseres neidig wäre den griechen so sehr anstößig gewesen die neuheit als nun uns was wäre zuletzt alt oder was hätte man vor man zu zerlesen und abzunutzen im umlauf so wie der graier einmal nach geendeten kriegen zu tändeln anhub und von des glückes genuß in verzertelung abglitt eifert er jetzo im spiel der gymnasien jetzo der rennbahn liebt er des erzes gebilde des elfenbeins und des marmors hing er am schönen gemälde mit aug und seele geheftet ward er von flöten entzückt durch tragische rollen begeistert wie wenn unter der amm ein kindlich spielendes mägdlein was sie begierig gesucht bald wieder gesättiget hinwirft was ist lieb was verhasst dem nicht du veränderung zutraust so war friedlicher ruhe geschäft bei günstigem fahrwind aber zu rom wars lange gebrauch und freude vor morgens wachen im offenen hause das recht vorzutragen dem schützling sicheres geld darwägen auf bündige namen verschreibung älteren wohl aufmerken die jüngeren lehren wodurch man mehre der hab anwachs und mindere schädliche lüste andere laun hat jetzo das lustige volk in der schreibsucht glüht es allein und knaben und ehrsame väter am nachtschmaus kränzen die haare mit laub und sagen gedicht in die federn selbst ich welcher beteuerte durchaus nicht verse zu schreiben nehme dem parther den rang als lügener und vor dem frührot wach ich bereits und fordre papier rohrfeder und schreibpult lenken ein schiff will keiner des schiffs unkundig mit stabwurz heilt nicht als wer die mischung erlernte was der musik ist bietet der musiker dar schmied fertigkeit übet der schmied aus dichtungen schreiben wir alle wer unweis oder wer weiß ist diese verirrung indes und der anstoß leichteren wahnsinns führt auch rechne du selbst viel tugenden selten bewohnet gier dem poeten das herz vers atmet er verse nur sinnt er güterverlust leibeigner entfliehn brandschaden belacht er nicht dem genossen mit trug und nicht dem verweiseten mündel stellet er nach von hülsengewächs nur lebt er und schwarzbrot wenn auch im feld unrüstig und mutlos nützlich der stadt doch so du gestehst durch kleines auch wert oft großes befördert ende von brief eins teil eins zweites buch erstens an augustus teil zwei von briefe diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz briefe briefe horatz übersetzt von johann heinrich voss zweites buch erstens an augustus teil zwei zart zart und lallende lippen des knäbleins bildet der dichter und unsauberen reden entwendet er jetzo das ohr schon bald auch gibt er dem herzen gestalt durch freundliche lehren störrischen sinn einschränkend und zorn und neidische mißgunst biedere taten erzählt er und stellt aufgehenden zeiten beispiel älterer kund auch dürftigkeit labt er und schwermut keuche knaben gesellt des gemahls unkundigen mägdlein woher lernten sie flehn gab nicht die kamene den sänger mit leid heischet der chor und fühlt annahende gottheit schmeichelnd lockt er den wolkenerguss mit geleeretem anruf krankheit wendet er ab graunvolle gefährlichkeit band er frieden auch schafft er dem land und schafft ein gesegnetes fruchtjahr himmlische sühnt der gesang der gesang selbstmächte des orkus vormals pflegte der tapfre bei wenigem glückliche landmann hat er die früchte verwahrt an festlichen freuden erlabend leib und seele zugleich die in hoffnung des ends die beschwert trug samt den genossen des werks dem redlichen weib und den kindern tellus zur sühn ein ferkel und milch dem silvanus zu opfern blumen und wein dem gemahner an flüchtige zeit dem geburtsgott bald bei der feier erhub sich der feszenische mutwill welcher im wechselgesang dorfmäßige schmähungen ausgoß diese dem kehrenden tage des jahrs willkommene freiheit trieb ihr gefälliges spiel bis bitterer schon in des angriffs offene wut sich der scherz umwandelte und ungestraft nun drohend die edelsten häuser durchschritt laut klagte wen boshaft fasste der blutige zahn auch kam an getroffenen sorge ob der gemeinschaftlichen begegnis ja ein gesetz noch gab bei strafe verbot in bösem liede zu schildern leben und art man wandte den ton durch schrecken des knüttels gutes hinfort zu reden und wohl zu vergnügen genötigt hellas eben bezwungen bezwang den trotzigen sieger kunst in das bauerngefild in latium tragend hinweg schwand jetzo der struppige vers der saturnische widrigem unrat folgete reinlicher schmuck doch so langwierige zeit durch immer bis heute bestehen nachbleibende spuren des feldes denn spät lenkte der römer auf griechische werke den blick hin und nach punischen kriegen beruhiget forschte er zuerst was Sofokles doch und Tespis und Aeschylus nützliches brächten bald auch übte er Versuch was treu umsetzen sich ließe und er gefiel sich selbst von Natur hochstrebend und feurig denn sein Geist haucht tragisch genug voll glücklicher Wagnis aber er scheut unweise wie Schimpf ausstreichen und ändern mancher glaubt weil den Stoff die Komödie holt aus Gemeinheit habe sie weniger Schweiß und dennoch hat sie um so viel mehr der Beschwer als minder der Nachsicht schaue doch Plautus welcher Gestalt er die Rolle beschirmt des verliebten Epheben wie er den zähen Papar den gefeimten Kuppeler aufführt welch ein Meister Doszenus erscheint im gefräßigen Tischfreund mit wie schlottrigen Socken am Fuß er die Bühne durchschlendert denn er eilet den Pfennig nur Flux in den Beutel zu schieben ruhig so dann ob Fall ob aufrecht stehe das Schauspiel wen zur Bühne den Ruhm auf wehendem Wagen einhertrug diesen entseelt ein Hörer der gähnt ein Geflissener bläht ihn so gar klein so nichtig ist das was die Seele voll Ruhmsucht niedriget oder erhöht O hinweg Spielwerke wofern mich Hager die fehlende Palm und Fett die verliehene Heim führt selbst den kühneren Dichter erschreckt und scheuchet noch dieses dass die Mehrern an Zahl an Gewicht und Ehre die Mindern ungeschlacht und Verkehrte die strax mit Fäusten bereit sind stimmet der Ritter nicht ein mit Geschrei oft mitten im Schauspiel Bären und Baxer verlangen denn das macht Späße dem Völklein aber dem Ritter sogar verzog sich vom Ohre die Lust schon ganz nach dem schweifenden Aug und der nichtigen Freude des Anblicks an vier Stunden und länger enthüllt die Szene der Teppich während der reisigen Trupp und des Fußvolks rotten sich tummeln bald ziehn könige traurig die Händ auf dem Rücken gefesselt gallischer Wagen gewühl troßkarren und kutschen und schiffe Elfenbein Elfenbein Sieg prangt im Triumph und ein ganzes Korinthus lebt er auf Erden an noch wie lachte Demokritus ob nun eines Pachter Kamels Zweiförmigkeit oder ein weißer Elefant anzöge die gaffenden Blicke des Schwarmes aufmerksamer noch schaut er denn selbst die Spiele das Volk an weil dies mehr denn der Mime Belustigung böte den Augen Ja wohl glaubt er die Dichter erzähleten etwa dem tauben Eselein Märchen ins Ohr denn welch machtvolles Getön doch übertöne den Lärm den umhalt unser Theater wie garganer Gehölz aufbrüllt und tuskische Meerflut also tobt das Geräusch wo man Spiel anschauet und Künste und ausländische Pracht wann so herglänzend der Spieler Vortritt auf das Gerüst dann schmettert die Recht an die Linke hat er schon etwas gesagt nein gar nichts was denn gefällt so wolle die gleich der Viole vom Tarentiner gefärbt ward daß du jedoch nicht wähnst was ich weigere selber zu üben dies da es andere treiben mit Glück veracht ich vor Schälsucht traun auf gespanntem Seile so scheint mir's könne dahergehen jener Poet der das Herz mir so durch Täuschungen ängstigt wild aufgeregt hinschmelzet mit eitlem schrecken erfüllet magiern gleich und bald gen Thebe mich bald gen Athen führt aber auch denen wohl an die sich lesenden lieber vertrauen als zuschauender stolz ausstehn und launigen ekel gönne der Pfleg etwas wo Apollons würdige Stiftung gern mit Schriften du füllst und die Schar der Begeisterten anspornst dass sie noch eifriger klimme zu Helikons grünendem Gipfel zwar viel übles tun oft gegen uns selbst wir Poeten dass ich die eigenen Reben mir stümmele wenn wir ein Buch dir reichen in ernstem Geschäft und in Müdigkeit wenn wir empfindlich nehmen dass etwa ein Freund ein Verslein wagte zu tadeln wenn wir gelesene Stellen noch einmal lesen ohne Aufruf wenn wir betrübt wehklagen das nicht einleuchte die Arbeit unsere Kunst und die feine des zart gesponnenen Liedes wenn wir hoffen es komme noch dahin dass wie du eben aus geforscht ein Gedicht arbeiten wir strachs du gefällig uns einladest vor Mangel bewahrst und zu fertigen nötigst doch wohl lohnte es der Mühe sich umsehen welcherlei Hüter habe des Heiligtums die daheim und im Kriege bewährte Heldenkraft die kein unwürdiger Dichter entwein darf lieb war einst Alexander dem großen Könige jener Kyrillos der mit Versen von schlechter Geburt und Erziehung richtig die Königsmünze bezahlete goldner Philippen doch wie schwarzender Farbe Behandlung Flecken und Makel leicht abgibt so hat ein Poet durch schnödes Geschreib oft glänzende Taten beklext der selbige König der Jetzo ein so lächerlich Lied so teuer erkauft als Verschwender ließ ein Gebot ausgehen das keiner ihn außer Appeles malete das mit Lysippus kein anderer lenkte den Erzguß um Alexanders Herongestalt zu ähnlichen wenn man jenen in sichtbaren Künsten so scharf urteilenden Kenner zu darstellenden Schriften der Musen Begeisterung riefe schwöre man unter Beoten in dunstigem Nebel erwuchs er nicht entehren sie dir dein Urteil und die Bezeugung milderer Gunst die sie nahmen mit großem Ruhme des Gebers Deine Poeten Vergil und Varius welche du auskohrst auch nicht redender steht dein Gesicht im ehrenen Abbild als im beseelten Liede der Geist und die Sitte der Männer nach ruhmswürdig erscheint Ich selbst nicht wählte Gesprächton lieber und Rede des Staubs als herrlicher Taten Erhebung Lande der Welt und Ström und Gegenden seng ich und Schlösser hoch auf Berge gestellt und Barbarkönige rings auch durch dein Göttergeleit vollendete Krieg in dem Erdkreis fest in verriegelten Pforten den Fried obwaltenden Janus und die dem zagenden Pachter da du längst furchtbare Roma wenn mir den Wunsch ausführte die Kraft doch weder dem kleinen Liede gemäß ist dein großmächtiger Name noch waget meine Scham zu versuchen was nicht aushalten die Schultern Dienst Geschäftigkeit naht sie mit törichtem Eifer belästigt mehr noch wenn sie sich stolz in gemessener Rede der Kunst hebt denn man erlernt weit rascher und präget mit Lust ins Gedächtnis was man lächerlich glaubt als was man schätzt und bewundert fern die geflissenheit mir die mich ängstiget weder als fratze im nachbildenden wachse mich wo aufstellen zu sehen noch in missratenen versen mein lob zu vernehmen begehr ich daß nicht feiste verehrung mich schamrot färb und gemeinsam ich mit meinem poeten in offner kiste gelagert wandere nach dem bezirk wo gewürz und pfeffer und weihrauch feil ist oder was sonst einhüllt unnützer papierwust Ende von Brief 1 Teil 2 2 Buch 2. an Julius Florus Teil 1 Florus redlicher freund dem guten und tapferen nero wenn dir einer zu kauf ein bürschlein böte von tibur oder von gabi her und also handelte den hier lilienweiß und schön vom scheitel hinab zu den knöcheln nimmst und behältst du für dein wenn wenn achtmal tausend du zahlest als hausbürtiger dient er gewöhnt an die winke der herrschaft auch vom griechischen lernt er ein weniges jeglicher kenntnis fähig geschmeidiger ton aus welchem du alles dir bildest selbst auch singet er zwar kunstlos doch lieblich dem zescher viel ankündigen schwächt das vertrauen wann mehr denn gerecht ist man lobpreiset die wahr um schnell zu vertreiben das markt gut gar nichts drängt mich dazu mein ist wenn auch ärmlich die barschaft kein knechthändler täte dasselbe dir schwerlich von mir auch hätt ihn ein jeder dafür nur einmal fehlt er und wie's geht lauert er unter der trepp aus furcht vor der drohenden knute her mit dem geld ist nicht die erwähnete flucht dir ein anstoß jener entnehme den wert sorglos um die strafe vermut ich wissentlich kauftest du ihn mit dem fehl rein war die bedingung dennoch belangst du den mann und erhebst unbillige händel offen bekannt ich mich faul dir scheidenden offen bekannt ich mich für solcherlei pflicht wie gelähmt fast dass du erzürnt nicht eifertest käme dir etwa von mir kein einziges brieflein was ward des mir gewinn wenn die mir zusagenden rechte du mit gewalt angreifst auch darob klagst du sogar dass dir die erwarteten vers ich lügner säume zu senden einer im heer des lucullus hat einst was er spärlich mit mühe eingesagt da er müde bei nachtzeit schnarchte verloren bis auf den scharf grimmvoll wie ein wolf sich und dem feinde gleich unbändig erbost vom nüchternen zahne verwildert stürmt er die königsbesatzung herab aus dem orte der äußerst sagt man befestiget war und voll von geflüchteten gütern ruhm verschafft ihm die tat und köstliche ehren geschenke auch empfängt er darüber noch zwanzig tausend sesterzen grad um die zeit nun wünschte der prätor wieder ich weiß nicht welches kastell zu zerstören und redete meinem kompan zu worte die selbst den verzagten mit tapferkeit konnten begeistern geh du braver wo tugend dich hinruft geh mir gesegnet nimm dir herrlichen dank und lohn der verdienste was stehst du jener darauf ein verschmitzter obgleich nur bauer ja gehen wird gehen wird wohin du verlangst wer die katz einbüßete sprach er rom war's wo mir erziehung zuteil ward und die belehrung wie viel leid auf die graier der zorn des achilles gehäufet etwas höhere kunde verlieh mein holdes athen mir siehe damit ich könnte das krumm abscheiden vom graden und im schattigen hain akademos suchen die wahrheit aber dem freundlichen ort entrückten mich schreckliche zeiten als der bürger tumult hinwogt in die waffen den neuling die nicht sollten bestehen vor dem mächtigen caesar augustus jetzo sobald dorther mich beurlaubt hatte philippi und mit beschnittenem flügel geduckt ich vermisste des vaters la und gefilde zugleich da trieb nichts scheuende armut ferse zu machen mich an doch nun nicht fehlet was not ist welch ein trank doch genügte von glut austreibendem schierling wenn nicht besser zu schlafen ich hielt als verse zu schreiben eins nach dem anderen rauben von uns abgehende jahre scherz und minnegenuß entwandten sie spiel und gelage jetzo jetzo mit macht entdrehn sie die laute mir sage was soll ich nie auch werden dir alle dasselb anstaunen und lieben du hast du hast freud am gesang der lobet sich lieber den jambus der bionische rede mit schwarzem salze gewürzet kaum drei gäste von nicht ungleichem geschmacke verein ich jeder jeder mit anderem gaumen begehrt ganz andere reize solls das sein solls nicht was du abweisest verlangt der was dir schmeckt das erscheint schmacklos den beiden und sauer aber noch mehr wie meinst du in rom hier kann ich gedichte fertigen unter so viel anstelligem sinnen und trachten der heißt bürge mich sein der mit anhören ein schriftlein lieg auch alles geschäft der krankt am quirinischen hügel der am äußersten aventin hin muß ich zu beiden zwischen raum wie du siehst von hübscher gemächlichkeit nun denn frei sind immer die gassen das nichts nachdenkende störet eifrig rennt mit dem schwarm maultier und träger der werkmann bald hebt quader die wind und bald lastvolles gebälg auf schwer durch karren geroll ringt trauriges leichen begängnis dort flieht rasend ein hund dort stürzt ein kotiges schwein an gehe mir nun und erdenke bei dir wohl lautende verse all der begeisterten chor liebt hain und flieht die städte treu anhangend dem bacchus der schlafs sich freuet und schattens du willst unter dem lärme der nachtlang tobet und taglang daß ich sing und betrete den schmalen pfad der geweihten edle natur die athens friedselige stille sich auskor und in das siebente jahr fortgrübelte und mit den büchern alt und grau sich gequält pflegt schweigender oft denn ein standbild auszugehn ein gelächter des höhnenden volkes und ich hier mitten im wogenden tatentumult in den stürmen der hauptstadt würdigte worte zu rein die mir nachtönte die lyra brüderlich lebten zu rom anwalt und retor das einer nichts aus des anderen munde vernahm als ehrenbezeugung das dem design gracchus erschien er musius jenem wie denn weniger plagt hellstimmige sänger der wahnsinn oden oden verfass ich und er elegien o wunder dem anblick werk das die musen gesamt ausmeißelten merke zuerst doch mit wie schwellendem stolz wie hoch ehrwürdig wir rings umher anschauen den tempel der raum beut römischen meistern bald wo die zeit es vergönnt geh nach und horche von weitem was man bring und warum hier beide sich winden den laubkranz treffendem schlag antworten wir schlag zu erlegen den gegner als samniten im spiegel gefecht beim erleuchteten gastmahl ich nun trete ein alkeos von ihm ab jener von mir wer wer ein kalimachos traun wenn mehr zu verlangen er aussah wird er mimnermos und wächst an gewählterer ehrenbenennung vieles ertrag ich zu stillen die reizbare ferseler sipp schafft wann ich schreib und dem volk abbettele stimmen des beifalls nun da zum end ausging das gewerb und besinnung zurückkam darf ich das ohr zustopfen getrost vor dem halle der leser briefe diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz briefe von horatz übersetzt von johann heinrich voß zweites buch zweitens an julius florus teil zwei zwei zwar man belacht elender gedicht ausfertiger gleichwohl fröhlich schreiben sie fort und verehren sich hoch und gerat aus schweigst du loben sie selbst was auch sie geschrieben wie selig doch wer gern nach der regel ein werk der begeisterung aufstellt solcher fasst mit dem griffel den geist des ehrsamen zensors er hat mut wo irgend zu arm an glanze sie dastehen und ohne eignes gewicht wo der ehr unwürdig sie wandeln worte dem rang zu entheben wie sehr ungerne sie abziehn und barmherzigkeit suchen am heiligen herde der wester lange verdunkelte wühlt er dem volk gutherzig hervor und aufwärts trägt er zum licht anglänzende namen der dinge die einst geng in der red uredler katern und zettäger jetzo entstellender schimmel bedeckt und öde veraltung neuere wählt er dazu die schöpfer bedürfnis hervorrief kraftvoll immer und klar dem lauteren strome vergleichbar schüttet er frucht und verschönt mit ergiebiger zunge die heimat üppigen auswuchs schränke der ein was zu herbe natur hat pflegt er mit lindernder kunst das tugendmangelnde tilgt er gleich gleich dem spielenden geht er zu werk und windet und dreht sich wie wer jetzo den satür und jetzt als plumper cyklop tanzt mög ich scheinen vielmehr ein verrückter und alberner schmierer wenn nur mich mein schofel belustiget oder doch täuschet als klug sein und mich hermen ein nicht unedler in argos hatte den wahn als hört er ein treffliches spiel der tragöden wann er vergnügt dasaß mit geklatsch im leeren theater übrigens lebt er in allen verhältnissen ganz nach der ordnung gut mit der nachbarschaft ein liebenswürdiger gastfreund sanft und gefällig dem weibe der leicht auch dienenden nachsah und war das siegel verletzt nicht wütete gegen die flasche der auch gescheit vor dem fels auswich und dem offenen brunnen als nun wieder geheilt durch hilf und sorge der vettern dieser die krankende galle vertrieb mit kräftiger nieswurz und zu sich selbst umkehrte den tod ach rief er o freunde gab dir mir nicht die genesung dem so die freude geraubt ward und mit gewalt entrungen der seel anmutiger irrtum traun ja weise zu sein nach verlassenen possen geziemt wohl und nun knaben zu gönnen ein jugendmäßiges spielwerk nicht mehr worte zu stimmen dem klang der latinischen leier nein sich um stimmung und takt zu bemühn harmonischen lebens darum red ich mit mir also und bedenke mich schweigend wenn dich quälte der durst unbezwingbar allem gewässer dann befragst du den arzt doch das je mehr du erwarbest desto mehr du begehrst dies magst du keinem bekennen wenn dir die wund im gebrauche des kräutleins oder der wurzel welche man riet nicht teilte das kräutlein oder die wurzel würdest du als unnütz abfertigen immer vernahmst du wem gut schenkten die götter von dem pflegüble torheit abzuziehn nun fühlst du um nichts dich verständiger seit du satter dich fühlst doch folgst du derselbigen lehr und ermahnung ja wenn güter der welt dich klug zu schaffen vermöchten wenn von furcht und begierde gereinigter wahrlich erröten möchtest möchtest du lebt auf der erde noch jemand geiziger als du ist was einer mit waag und erz einkaufte sein eigenes doch gibt manchen besitz wo das recht wahrredet den niesbrauch der dich nährt der acker ist dein wann des orbius meier eggend die saatflur malmt die bald dir früchte verleihen soll fühle dich selbst als du bezahlst geld trauben empfängst du büchlein eier ein fässchen mit firnwein solcher gestalt nun handelst du dir allmählich das gut ein welches im ankauf wohl dreihundert und mehr der sesterzien tausende kostet was macht's lebst du von neulich bezahltem oder von ehmals wer um veji vor dem und arisia kaufte sein grundstück speiset erkauftes gemüs ob er anders auch meint mit erkauftem brennholz gegen die kühle des abends wärmt er den kessel aber das seinige nennt er bis dort wo die pappel an sicherer grenze gepflanzt abwehrt nachbarliche streitigkeit als ob eigenes wär etwas das im nu der beweglichen stunde sei's durch bitte durch wert durch gewalt durch letztes verhängnis seine besitzer vertauscht und dem rechte anderer anheimfällt weil denn steter gebrauch ward keinem verliehn und beständig erb auf des erbenden erben wie wog andringet auf woge sprich landgüter und scheunen was frommen sie oder lucaner waldungen angereiht den kalabrischen mähet der tod doch großes und kleines hinweg schwer lastendem gold unerflehbar elfenbein tyrener gebild und juwelen und marmor silber gemäht und stoff in getulischem purpur gerötet nicht hat mancher es wohl nicht achte des mancher zu haben warum einer der brüder herumgehn spielen gesalbt sein vorzieh allem ertrag herodischer palmen der andere reich und stets unruhig vom tagenden lichte zum abend rauh bewaldete felder mit flamm und eisen bezähme weiß der genius nur der den einfluß lenkt des geburt sterns waltender gott der menschen natur absterbend für jedes einzelne haupt an gebärde veränderlich freundlich und düster auf zum genuss ich enthebe so viel dem mäßigen häuflein als ich bedarf sorglos wie von mir urteile der erbe das nicht mehr denn ich schenkte sich finden will aber dabei gern wär ich belehrt wie weit der einfach frohe vom wüstling abstehn mag sich der sparsame halte vom geizhals denn es verschlägt ob du schleuderst verschwenderich und ob du weder aufzuwenden dich sträubst noch mehr zu erwerben dich abmüßt sondern wie einst als knab am fünf tage feste des märzes kurz wie sie ist und erfreulich die zeit in dem fluge genießest schmutzige schmutzige armut sei ferne von mir ob ich in großem schiffe fahr ob in kleinem ich fahre der ein und derselbe schweben wir nicht in der nord an hauch mit geschwollenem segel doch nicht kämpfen wir auf der lebensfahrt mit dem südsturm wir an kräften gestalt geist tugenden würde vermögen gehend zuletzt mit den ersten jedoch mit den letzten voran noch du kein geiziger wohl doch was auch die übrigen fehler sind sie mit jenem entflohn ist frei dir der busen von eitler ehrbewerbung auch frei von todesschrecken und jäzern vorahnende träum und magie und hexlein nächtlichen spuk und gegaukel der thessaler kunst du belächeln jäzern geburtstag zählst du mit dank magst freunden du nachsehn wirst du milder und besser je mehr annahet das alter mit was hilft's daß man dir einen von mehrern dornen herauszog wenn nicht recht du zu leben verstehst so weiche den kennern sattsam hast du gespielt sattsam auch gezächt und geschmauset zeit ist's endlich zu gehen das nicht so du über die schnur trankst lachend mit hohn dich tummle die schicklicher schwärmende jugend ende von brief zwei teil zwei zweites buch drittens an lucius calponius piso und seine söhne teil eins von briefe diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz briefe von horatz übersetzt von johann heinrich voss zweites buch drittens an lucius calponius piso und seine söhne teil eins von der dichtkunst wenn zum menschlichen haupte den hals des rosses ein maler fügen wollt und die rings zusammengetragenen glieder bunt mit verschiedener feder umziehen das garstig geschwärzet auslief unten zum fische das weib liebreizend von oben als zuschauer gestellt enthieltet ihr freund euch des lachens glaubt mir edle pisonen es ähnele solchem gemälde völlig ein buch vorin wie des fiebernden träume die eitlen dichtungen wild umschwärmen das weder der fuß noch das haupt sich einer gestalt anschließt darstellende maler und dichter übeten alles zu wagen von jeher gleiche befugnis wohl uns bekannt wir erbitten so gern wir gewähren die nachsicht doch nicht das sich zu mildem gesell unbändiges nicht das vögel mit schlangen gezücht sich vereinigen tiger mit lämmern einem erhabenen oft und vielversprechenden eingang wird aus purpur gewand das weithin glänze mitunter angenähet ein streif wann hain und altar der diana und des beschleunigten bachs umlauf durch lachende felder oder der strömende rhein und ein regenbogen gemalt wird doch jetzt war nicht hierzu der ort die cypresse zu schildern weißt du vielleicht was dieses wenn hoffnungslos aus dem schiffbruch schwimmt der mann der das täflein bedung ein gewaltiger krug ward angelegt umrollet die scheib und was wird es ein töpflein sei was immer du schaffst nur gleich sich selber ein ganzes alle wir sänger beinahe o vater und würdige söhn ihr werden getäuscht vom scheine der tugenden kürze begehr ich und ich verirr in das dunkel dem mühsamen glätter versaget nerv und belebender geist wer groß sich gebärdete schwillt auf niedrig kriecht wer zu ängstlich gefahr vermeidet und sturmwind wer den einigen stoff höchst wunderbar strebt zu verändern malt den delphin in die wälder hinein in die fluten den eber scheu des fehls ist zum fehle die führerin warnet die kunst nicht um des emilius schul ist der unterste künstler in nägeln ausdrucksvoll und in sanftem aus erz vorschwellendem haupthaar doch unglücklich im wesen des werks denn zu ordnen ein ganzes weiß er nicht ihm gleichen wenn ich was fertigen wollte möchte ich fürwahr so wenig wie gehen mit scheußlicher nase als schwarzäugiger sonst und schwarzumlockter gepriesen wählt die materie wohl die gleich sei euren kräften schreibende lang auch wägt was aufzunehmen sich weigert was die schulter vermag wer den stoff nach vermögen sich auskorr diesem mangelte nie ausdruck noch leuchtende ordnung dies ist der ordnung verdienst und grazie wenn ich nicht irre dass sie sogleich nun sagt was sogleich nun musste gesagt sein aber das meiste verschiebt und zurücklegt nahem bedürfnis auch in der worte gebrauch vorsichtig zugleich und enthaltsam soll dies scheuen dies lieben wer edlen gesang uns verheißet trefflich gesagt ist das wo ein wort von alter bekanntschaft wird durch schlaue verbindung wie neu wenn etwa die not will dass du verborgene ding in neuen bezeichnungen aufführst dann sei worte zu bilden wie kein altvater sie hörte gerne vergönnt nur werde bescheiden genutzt die erlaubnis gunst auch finde dein junges und neu aufkommendes wort wenn's griechischen quellen entsprang sanft abgebeuget wie aber was dem zäzil und plautus erlaubt ist soll's dem vergil nicht oder dem varius sein wenn mir zu erwerben ein wenig glückt was sehen sie scheel da katos und ennius zunge doch die sprache der väter bereicherte und den gedanken neuere namen erfand frei war's frei bleibt es auf ewig auszugeben ein wort mit dem heutigen stempel gepräget so wie die wälder das laub mit den flüchtigen jahren verändern voriges welkt so vergehn absterbender worte geschlechter und gleich jünglingen blühn die neugebornen voll lebens sind wir doch schuldig dem tod uns selbst und das unsrige ob nun dringend ins land neptunus vor sturm die fregatten verteidigt königes werk ob der sumpf unfruchtbar lang und berudert nährt anwohnende städt und den druck empfindet des fluges ob auch den lauf umwandte der strom vom verderben der landfrucht lernend die bessere bahn was sterbliche schufen vergeht und fortblühten sprachen in ehr und dauernder anmut vieles erwächst von neuem was schon abdochte verdorrend sinken die jetzt ehrhaften benennungen wenn's der gebrauch will welcher mit macht und befehl und entscheidungen waltet des redens traurige krieg und taten der könige und der gebieter welcherlei maß und bewegung sie forderten zeigte homerus wehmut klagte zuerst in dem ungleich wandelnden verspaar bald auch tönte darin das gefühl des beseligten wunsches welcher erfinder indes kleinlaut als elegiker auftrat eifrig führen den streit die grammatiker und das gericht säumt wut erteilte zur wehr dem archilochos seinen jambus diesen nahm auch der sorkus zum fuß und der hohe koturnus weil er dem wechselgespräch sich schmiegete und des theaters lärmende menge bezwang wie gemacht für raschere handlung götter verlieh der guitar und götter söhne die muse siegende kämpfer der faust und das roß das gewonnen im wettlauf auch der jünglinge sorg und entfesselnden wein zu besingen jedes verschieden gedichts tonart und farbe zu treffen was wenn ich's nicht weiß noch vermag werd ich dichter gegrüßet warum aus eiteler schar es vielmehr nicht wissen als lernen nicht im tragischen vers will gezeigt sein komische handlung ebenso sträubt unwillig sich häuslichen und zu dem sorkus fast hinsinkenden tönen das blutige mahl des jedes behauptet den ort wie das los ihn teilte mit anstand oft auch hebe denn des die komödie höher die stimme und es vertont ein kremes mit vollerem munde den eifer auch der tragiker klagt manchmal in der rede des umgangs telephus traun und peleus in armut jetzt und verbannung wirft luftblasen hinweg und die zweithalbfüßigen wörter ist es im ernst durch klage des schauenden herz zu bewegen nicht ist genug daß schön ein gedicht sei lieblich verlang ich's und das wohin es auch woll es die seel hinreiße des hörers wie mit den lachenden lacht also auch den weinenden folget gern des menschen gesicht du willst mich weinend in gram denn zeige dich selber zuerst dann wird mich kränken dein unglück telephus deins o peleus wenn schlecht du bestellest den auftrag werden wir bald angähnen und bald anlachen betrübt sei trauert die min auch das wort zur zornigen schwell es von drohung zur mutwilligen scherz es und sei zur finsteren ernsthaft denn uns bildet zuvor die natur inwendig so vielfach als abwechselt das glück sie belustiget stürmet in wut auf oder sie beugt zur erde mit lastendem kummer und ängstigt und dann heißt sie die zunge der seele bewegungen kundtun wenn zu des redenden lag und geschick das geredete nicht stimmt ringsum hebt roms ritter und roms fußvolk ein gelächter vieles verschlägt's ob ein gott sei der redende oder ein heros ob wen alter gereift ob er noch von blühender jugend brauß ob stolze matron auftritt ob geschäftiger amme ob weit schweifender krämer ob wirt des befruchteten gütchens kolschir oder assyrer ob theben ob argos ihn aufzog folge dem fabelnden ruf sonst dichte dir was sich verträget stellst du da von neuem den hochgepriesenen achilles feurigen mutz jäh zornig ein unerbittlicher rächer sag er der rechte sich los nichts bleib unertrotzt mit dem schwerte frech sei medea gesinnt unerschütterlich weinerlich ino jo gescheucht ixion verräterisch finster orestes wenn du der bühn unversuchtes vertrauen willst und zur erschaffung einer neuen person dich erkühnst lass völlig sie ausgehen wie sie zuerst auftrat und gib ihr bestand mit sich selber schwer ist's eigene wesen aus allgemeinem zu bilden ratsamer denn du webst aus der ehelischen sage die handlung als wenn bisher unerhörtes zuerst aufstellen du wolltest stoff der öffentlich war wird eigene habe wofern du weder im wimmelnden raume des alltagskreises dich umtreibst noch dem worte sein wort zu geben dich quälst ein getreuer dolmetsch noch in die enge genau nachahmend hinab springst wo zu rühren den fuß hier scham hier regel des werks hemmt auch nicht also beginn wie dereinst der zyklische dichter priamos trauergeschick und die rühmliche fehde besing ich was bringt würdiges wohl so offnen munds der verheißer kreisend dreht sich der berg und hervorkommt winzig ein mäuslein wie weit löblicher er der nichts anhebet mit unschick sage mir muße vom manne der einst als troja zerstört war vieler sterblichen menschen gebräuch und städte gesehen nicht uns rauch aus glanz nein glanz aus dem rauche zu geben trachtet er daß er darauf hell strahlende wunder enthülle skylla samt den zyklopen antipathes auch und karybdis nicht diomedes heimfahrt beginnt er vom tod meleagos noch den trojanischen krieg vom zwillingseie der leder immer zum ausgang eile der fort und hinein in die sachen gleich als kennte sie jeder zieht hin er den hörenden und was durch die behandlung sich sträubt hervorzuglänzen verlässt er und so täuscht er mit lug so mängelt er wahres und falsches das zum ersten die mitte zum mit einstimme das ende du was ich und das volk samt mir begehre vernimm jetzt wenn du den hörer verlangst der den vorhang ruhig erwartet und fortsitzt bis der spieler sein klatsch in die hände daher ruft zeichne du jeglichem alter genau die sitten und sorgsam gib der beweglichen jahr unsteter natur was geziemet einde von brief drei teil eins zweites buch drittens an lucius calponius piso und seine söhne teil zwei weiß schon lallend das kind zu verständigen und mit gewissem fuße zu gehn dann behagt ihm das spiel mit gleichem es zürnet oder entsaget dem zorn um nichts und verändert sich stündlich ein unbärtiger jüngling befreit nun endlich von aufsicht freut sich der roß und der hund und des sonnigen grases im marsfeld weich wie biegsames wachs untugenden starr dem ermahner träg im voraussehen dessen was frommt ein verschwender des geldes hohen muts und begierig und rasch was er liebt zu verlassen andere neigungen heget der sinn des männlichen alters reichtum sucht er und macht und verbindungen würden und ansehn ängstlich daß nichts ihm entgehe was bald er zu ändern besorgt sei endlich den greis umringt viel ungemähliches teils weil kargend er stets das erkargte sich aufspart und den gebrauch scheut teils weil jedes geschäft er furchtsam treibt und mit kälte zauderer weit fort hoffend entnervt und künftiges haschend schwierig und grämlichen sinns lobredner vergangener zeiten als er knabe noch war zuchtmeister entarteter jugend viel annehmliches bringen die kommenden jahre des lebens viel auch rauben sie scheidend hinweg das also des greises rolle wir nicht dem jüngling verlein noch dem knaben des mannes weilen wir stets um das eigne was anhängt jeglichem alter bald geschieht in der zehn und bald wird erzählet die handlung schwächeren eindruck macht auf das herz was durch das gehör kam als was den augen erscheint den erprobeten zeugen und was sich selbst der schauende sagt doch zeige du nicht auf der bühne was anständiger drinnen geschieht und enthebe den augen manches das bald anmelde beredsamkeit welche dabei war nicht vor dem volk sei medea die mörderin eigener kinder noch kochöffentlich menschengeweiht ein entsetzlicher atreus auch nicht wandele progne zum vogel sich katmus zur schlange was du mir so vorführst hinweg ungläubig veracht ich's in fünf akte geteilt nicht weniger noch mehr sei das schauspiel welches verlangt sein will und geschaut und von neuem geschaut rette kein gott wo nicht ein rettungswürdiger knoten eintrat dränge sich nie die vierte person zum gespräche ein mithandelnder werde der chor und übe des mannes amt und pflicht nie sing er im zwischenraume der handlung was nicht völlig dem zweck antwort und genau sich verbinde er sei redlichen hold und helfe mit freundlichem rate lenke den zorn und liebe zu sänftigen stürme des herzens er auch lobe die tafel der mäßigkeit er die verwaltung heilsamer recht und gesetz und die ruh in offenen toren fest bewahr er vertrautes und fleh anbetend den göttern daß zu dem elend kehre das glück und scheide vom hochmut nicht war die tibie sonst mit metalle gefügt und drometen gleich an getön nur dünn einfach mit winziger öffnung hauchte dem chore sie mut hilfreiche begleiterin aber füllte noch nicht mit atem zu dicht gedrängte sitze wo traun zählbares volk sich versammelte weil es so klein noch als haushälterisch war und eingezogen und schamhaft aber sobald es sein land siegreich ausdehnte die stadt auch neu mit erweiterter mauer umgab und an stattlichen festen freier des genius pflegte mit wein in der mitte des tages jetzo gewann tonmaß und musik machtvolleren spielraum welches gefühl denn versprach der naturmensch rastend von arbeit landbewohner und städter gemengt nedler und edler so gab grauender kunst mehr schwung und üppigen zierrat wer die tibie blies und schleppt auf der bühne sein prachtkleid so auch wuchs an seitengetön die ernste gitarre und es erhub ungewöhnlich den laut das stürmische chorlied voll tiefsinniger worte des heils vorahnend die zukunft scholl sein lehrender spruch dem prophetischen delphi nicht ungleich wer im tragischen spiel wettkämpft um den niedrigen geißbock ländliche satyre bald auch dazu entblößt er und beißend unter gehaltenem ernst versucht er scherze darum weil durch anziehenden reiz und liebliche neuheit gelockt sein musste das volk ausruhend vom fest und berauscht und gesetzlos doch so werde der spott so uns das gelächter des satyrschwarmes empfehlbar gemacht so ernst mit scherzen gewechselt dass nicht jeglicher gott und jeglicher heros der mitspielt wann er königlich eben in gold herwandelt und purpur jetzt mit niedriger sprach abirr in die buden des pöbels oder zu meiden den staub in gewölk sich schwing und in leerheit zu leichtfertigen späßen versinkt die tragödie niemals gleich der edlen frau die genötiget tanzet am festtag tritt sie ein wenig verschämt in der satyre derbe gesellschaft nicht schmucklose benennung allein und herrschende worte sucht ich mit lieb o pisonen wenn satyrspiel ich verfasste noch arbeitet ich so von tragischer farbe hinweg mich dass es um nichts abfiel ob davus spräch und die dreiste pythias die ein talent abzapft dem geprellten simon oder des pfleglings gottes begleitender hirte silenus aus dem bekanntesten sucht ich mein werk zu bilden das jeder hoffte dasselbe zu tun viel schwitzt und umsonst sich zerquälte wenn er dasselbe gewagt so wirkt anreihung und bindung so wird edel ein wort aus täglichem leben und glanzvoll hüten sich wohl urteil ich dem wald entstiegene faune dass sie nicht wie geborne der weg und beinahe des marktes bald in zuachtigen versen der städtischen flatterer tändeln bald unsauberes tönen und ehrenkränkende schmähung denn beleidiget wird wer roß und vater und gut hat und was dem käufer der nüsse behagt und gerösteter kichern hört nicht jener sogleich mit geduld noch windet ihm kränze läng an kürze gesellt der fuß wird jambus genennet feurig und rasch daher er den jambischen trimeter dreimal doppelnd den schritt zunahmte wiewohl sechs tönten der schläge anfang ganz bis zum ende sich selbst gleich gab er vor kurzem das langsamen ganges er gewichtvoll nahte den ohren festen spondeen zugleich aufnahm in sein väterlich erbreich willig und duldsamen sinns nicht daß er die zweite der stellen oder die fiat als genoß einräumete hier auch wie sparsam zeigt ihn des asius vers und des ennius jener berühmte wenn ein trimeter so lastvoll her schreitet im schauspiel hastige eil entweder und zu nachlässige arbeit strafet er oder der kunst unwissenheit schmählich mit vorwurf nicht ein jeder erkennt schlecht klingende verse wer urteilt und für römische dichter besteht unwürdige nachsicht soll ich darum ausschweifen und wild hinschreiben ob all auch schaueten wo ich gefehlt sorglos und nur in erwartung milden verzeihns vorsichtig gemieden zwar hab ich den doch kein lob mir verdient ihr sollt die griechischen muster stets in der nacht aufrollen und stets aufrollen des tages unsere ahnen jedoch lob preisten immer des plautus vers nicht minder wie witz zu duldsam beides bewundernd um nicht zu sagen verkehrt wofern wir wissen ich selbst und ihr unstädtischen witz vom feingeschliffenen zu sondern und wir geregelten klang mit orabmessen und fingern neu erfand wie man sagt das gedicht der tragischen muse tesbis und führt auf karren sein schauspiel das mit gesang es männer dem volk vorstellten bemalt mit hefe das antlitz nach ihm fügte die maske hinzu und die ehrsame kleidung ächylos welcher die bühn auflegte mäßigen balken und großartige red angab samt hohem kotongang bald nun folgte die alte komödie nicht ungebilligt noch ungelobt doch die freiheit entartete frech und gewalt tat forderte strenges gesetz das gesetz ward gültig und siehe schmählich verstummte der chor nach genommenem rechte zu schaden nichts auch haben bei uns unversucht gelassen die dichter und nicht wars ihr kleinstes verdienst das griechischen vortritt sie zu verlassen gewagt und heimische taten zu feiern teils im verbrämten gewand und teils in der toga des bürgers auch nicht mächtiger wäre durch kraft und rühmliche waffen latium als durch sprache wenn nicht anekelte jeden unserer dichter der feile geduld und emsigkeit ihr sollt o pompilisches blut ein gedicht mißbilligen das nicht mancher tag manch tilgender zug ausbesserte ja und glättete wohl zehnmal bis zum sanft hingleitenden nagel weil das talent weit höher demokritus schätzt als den armen kunstfleiß weil von des helikon höhn er die nüchternen dichter ausschließt mag auch die nägel ein gut teil nimmer sich schneiden noch abscheren den bad sucht öden auf meidet die Bäder denn er erlangt unfehlbar den preis und den namen des dichters wenn er das drei antizyren selbst unheilbare haupt nie licinus unsrem barbier vertrauete o ich verkehrter der ich mit jeglichem lenz mich reinigen lasse von galle traun kein anderer schüf euch bessere verse doch gilt mir's soviel nicht drum werd ich des schleifsteins stelle vertreten welcher den stahl scharf wetzet er selbst unkundig des schneidens amt und pflichten des amts auch selbst nicht schreibend erklär ich wo man den stoff hernehme was näher und bilde den dichter was sich gezieme was nicht wie trefflichkeit leite wie irrtum trachtest du wohl zu schreiben erkennen ist regel und urquell stoff kann dir aus dem schatze sokratischer blätter sich auftun worte dann folgen dem stoffe dem vorbedachten nicht ungern wer was freundengebühr und dem vaterlande gelernt hat und wie vater wie bruder wie gastfreund müsse geliebt sein was dem berufenen rat und was obliege dem richter was der den feind abwehret dem feldherrn dieser in wahrheit weiß jedweder person die geziemende rolle zu geben stell auch tätiges leben dem blick und sitten zum vorbild welches geschickt nachahmend den laut der natur du erwerbest manch schauspiel voll glänzender züg und getroffenen lebens ohne gewicht und kunst und lehr einschmeichelnder anmut schafft nach drücklicher freude dem volk und behagliche kurzweil als ein gedicht von sachen entblößt und eiteler kling klang briefe diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz briefe von horatz übersetzt von johann heinrich voss zweites buch drittens an lucius calponius piso und seine söhne teil drei euch hat griechen den geist euch hat den gerundeten ausdruck freundlich die muße verliehn da ihr ruhm nichts weiter erstrebtet aber der römische knabe geübt in unendlicher rechnung kann durch brüch ein ganzes zerstreun in die hunderte sag uns doch das söhnchen albins man hat fünf unzen und hebet eine davon was bleibt nur heraus du weißt es ein drittel bravo du sollst wohl schützen dein gut und die eine dazu was wird es ein halb hat so an rostende sorge des sparguts einmal die seelen getränkt wie lassen gedichte sich hoffen würdig des zedern und zu ruhn im cypressnen schreine bald auf nützliche schaut und bald auf vergnügen der dichter bald auch gesellt er zugleich an mut und lehre des lebens was du auch anempfiehlst kurz fasse dich das das gesagte rasch der gelehrige geist erfass und behalte getreu dich alles was überladet entrinnt dem gefüllten herzen wenn zur belustigung bloß du dichtetest grenz es an wahrheit das nicht was sie nur wolle geglaubt verlange die fabel noch aus der lahmier bauch vorzieh ein gefressenes knäblein kreisende zünfte verschmähn was leer herzlabender frucht ist allzu herben gedichten entflieht hochfahrende jugend jegliche stimme gewann wer frommendes mischte zum holden wann er den leser zugleich aufheiterte und ihn ermahnte solch ein werk trägt gelder den sosiern über das meer auch geht es und weithin bringt's dem gepriesenen meister den nachruhm doch sind einige fehler die wir zu verzeihen geneigt sind nicht gibt immer die saite den ton den finger und und wer dunklen verlangt dem sendet sie helleren oftmals auch nicht trifft beständig wohin er drohte der bogen nein wo mehreres glänzt in dichtungen sei's mir kein ärger wenige flecken zu sehn die teils sorglosigkeit ausgoß und teils menschen natur nicht ganz verhütete nun denn sowie der buchabschreiber der stets dasselbige fehlet häufig gewarnt leer ist der entschuldigung sowie der lautner lachen erregt der ewig dieselbe seite vergreifet so wird mir wer zu oft hinträumt ein kyrillus endlich den ist mitunter er gut ich lachend bewundere wieder unmutsvoll wenn einmal einnickte der meister homerus doch beim längeren werk ist vergönnt anwandelnder schlummer wie ein gemäht ist manches gedicht das stellst du dich näher mehr einnimmt ein anderes dafür wenn du weiter dich ab stellst dies hat lieber den schatten und das will im lichte gesehen sein welches auch schärferen blick nicht scheut urteilender kenner dieses gefällt einmal das siehst du es zehnmal gefällt noch ältester du der gebrüder obschon dich des warnenden vaters zartes gefühl recht führt und eigenes hebe das wort dir achtsam auf das mäßig zu sein und erträglich in manchem dinge mit rechts gelehrter ein anwalt jenes mittleren schlags bleibt freilich entfernt von messalas redner gewalt nicht nicht weiß er so viel kas celius aulus dennoch bleibet sein wert den mittelmäßigen dichtern sperrt der mensch und der gott und des kaufmann säule den zugang wie am fröhlichen mal mißhelliges seitengeklimper und unlautere salbe und mohn mit sardischem honig anstoß gibt denn es konnte der schmaus auch ohne das abgehen so ein gedicht das den geist zu belustigen schuf der erfinder wenn nur wenig vom höchsten es weicht zum untersten senkt sich's wer nicht spiele versteht der entsagt den geräten des marsfelds ist er des balls unkundig des reifs und der scheibe so ruht er das nicht rings das gedräng ungestraft ein gelächter erhebe wer nicht verse versteht wagt's doch sie zu schaffen warum nicht frei und edler geburt und die summe der tausende zählend welche zum ritter gehört und dabei fern jeglichem tadel du wirst nichts je reden und tun ohne huld der minerva darauf steht urteil dir und sinn doch wenn du einmal was schreiben willst dann lass es den richtenden messius hören auch den vater und uns dann sei's neun jahre geborgen auf dem papier im festen verschluss austilgung verstattet was nicht öffentlich ward nie kehrt ein entflogenes wort um menschen der waldungen hat als heiliger bote der götter ab vom morde geschreckt und des mahls scheuseligkeit orpheus drum der ruf wie er tiger gezähmt und grimmige bergleun auch sagt man wie amphion der tebischen festung erbauer felsen bewegt mit der laute getön und durchbittendes schmeicheln hin wo er wollte geführt die altertümliche weisheit schied was dem volk und dem bürger gehört was menschen und göttern hemmt umschweifende lager der lust gab rächte dem ehemann gründete städt und kerbte gesetz in hölzerne tafeln so ward er und name dem gott erleuchteten seher und dem gesange verliehn drauf kam der erhabne homerus kam tyrtheus nach ihm die zu tapferen kämpfen den mannsinn auf durch lieder gereizt im gesang weiß sagten orakel lebens tugenden wies der gesang auch der könige beifall ward in pierischen weisen versucht und erfunden das schauspiel welches die jahr arbeit froh endigte nicht zu beschämung sei dir die muße des saiten getöns und der sänger apollo ob durch natur lobwürdig ob mehr durch kunst ein gedicht sei hat man gefragt mir scheinet der fleiß unergiebige ader und un gezüchtiger geist gleich unnütz also verlanget eines des anderen hilf und bittet um freundliches bündnis wer das ersehnete ziel im lauf zu erreichen sich anstrengt viel hat geduldet der knab ab und getan hat geschwitzt und gefroren hat sich gescheut vor mädchen und wein wer mit pythischer flöte wettkämpft lernte zuvor und fürchtete strenge des meisters nicht auch genug dass man sagt mir fließet der vers zum bewundern treffe den letzten die pest ich sollte unrühmlich zurückstehen und was ich nimmer gelernt das nicht zu wissen bekennen wie ausrufe das volk zum kauf der wahren heranziehen also ruft die schmeichler heran zum gewinne der dichter reich an liegendem gut und reich an wuchernden gelder ist er aber ein fast weiß wohl zu bewirten der sich verbürgt für den armen kompan der dem leidigen handel vor dem gericht ihn entreißt dann wett ich alles ob unterscheiden den lügenden freund und den redlichen könne könne der große du wenn du einen beschenkt wenn einst zu beschenken dir vornimmst hüte dich verse von dir ihm vorzulesen solang ihn freude berauscht dann schreit er gewiss schön herrlich entzückend ja er erbleicht vor rührung sogar aus zärtlichen augen tröpfelt er tränen herab auf springt er und stampfet den boden wie am leichen begängnis gedungene jammerer fast noch mehreres sagen und tun als wer von herzen sich krämt so stellt sich der spottende lober noch mehr denn der wahre beweget oft hat ein mächtiger den mit gewaltigen humpen genötigt und wie gefoltert mit wein wen durchzuschauen ihm ernst war ob er wert des vertrauens sich zeigete mache du verse und nie täuscht dich der schalk der anschleicht unter dem fuchsbalg wenn dem quintilius einer was vorlas bessere lieber das ermahnt er und das nichts nichts besseres sprachst du ersinnig denn zwei dreimal versucht ich umsonst dann tilge gebot er und das verbildete werk auf den amboss wiedergeleget wenn du anstatt zu ändern den fehl zu verteidigen suchtest nicht ein wort noch mühe verlor er weiter und ließ dich frei vom nebenbuhler dich selbst und das deine bewundern ein gutdenkender Mann und verständiger tadelt die leerheit straft die härten im vers unzierlichem streicht er den schwarzen querstrich an mit dem kiel den allzu prangenden hochmut schneidet er weg und zwinget dem dunkleren licht zu verleihen züchtiget doppelsinn und bemerkt was änderung heischet kurz er wird aristarch nicht saget er soll ich dem freunde weh um die kleinigkeit tun die kleinigkeit führet in ernstes unglück ihn der einmal verlacht und höhnisch begrüßt ward wie wen garstige krätze plagete oder die gelbsucht oder fanatische wut und die wechselseuche der luna flieht den tollen poeten und scheut die berührung wer klug ist ihn treibt knabengewühl das unvorsichtig ihm nachrennt wenn er das haupt in der luft nun fachs aufstoßend einher tobt und dem vogler gleich der amseln erlauscht in den brunnen oder den graben einstürzt dann lasst ihn helft mir in eins weg rufen iho helft bürger kein einziger woll ihn herausziehn wollte ja wer ihm helfen das seil hinunter ihm werfend wissen wir sagt ich ob nicht mit bedacht er niedergestürzt sei und die errettung verschmäh und erzählt ihm des sikuler dichters kläglichen untergang ein unsterblicher gott zu erscheinen wünscht empe dokles einst und kalt in den brennenden ätna sprang er hinab frei sei's nach belieben sterben den dichtern wer unwillige rettet der tut wie der mörder gewalttat nicht nicht ja das erste mal sprang er und wird nicht kommt er heraus gleich wieder ein mensch ablegend die sucht des berüchtigten todes auch nicht sehen wir klar warum er mit versen sich abgibt ob er des vaters asche beharrnt ein gesühnetes blitzmal freventlich habe verletzt toll rased er und wie ein brummbär der zu durchbrechen vermocht die sperrenden latten des zwingers scheucht er ein grimmiger leser wer ungelehrt und gelehrt ist wen er aber gepackt den hält er und liest ihn zu tode wie nicht lässt von der haut bis blut ihn schwellte der egel ende von brief drei ende von zweites buch ende von briefe von horatz übersetzt von johann heinrich voß bis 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 vi das bis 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 Untertitelung des ZDF, 2020